So, aber Leit, glaub ich, kennen schun widder die Uhr net lesen, so wie ich des do seh. Schreiben schun widder um 2 Minuten vor 20, dass 20 Uhr wär. Des is ein totaler Schwachsinn. Timmy Boy! Popomann, Hashtag ab in den Chat, wenn ihr mitmacht, is raus! Timmy Boy, kriegst zu dir daheim. So, Schluss jetzt, weg mit dem Scheiß do. Ah, wieso hör ich mich schun widder selber? Warum kann man eigentlich, weißt, YouTube, warum kann ich net einfach, bevor ich anfang, schun einen Ton abdrehen? Wir wissen es nicht, keine Ahnung. Hobby! Ich bin's, Heinz Birger, 20 Uhr, Montag, Horror Oktober, fick dich mit deinem Scheiß. So schaut's aus. Ich bin halt ein bissel, ich sag's euch gleich schon, ich hab halt eine kleine Grundaggression am Start. Den ganzen Tag schon. Nur lästig, nur angefuckt von allem. Was is denn da schon wieder? Mein Magazin, merci dir für deinen Resub. So schaut's aus. Wer ist der Nächste? Der Tobias. Wieso hängt der da so auf halbe Achte da unten? Versteh ich net. Versteh ich net. Was ist da schon wieder los? Ich hab einen Haufen Zeug umgestellt. Ich bin wahrscheinlich schuld. War das schon so, dass das da drin angezeigt wird? Ich hab im Chat umeinander gebaut. Ja, was soll ich machen? Is ja gut, Wieser, merci für den Resub. Is ja klar. Du, das is ja klar. So, jetzt grießen wir mal den Haufen ein. Ich kann net den Haufen eingrießen, weil alle 5 Sekunden irgendjemand mit Geld umeinander scheißt. Frage. Frage! I hob an Vishvoda Kircher kriegt. Hast, hab ich auch schon mal. Wo gefragt wird, warum i austreten bin. Derf i do den Link wo deinem Video eineschreiben? Du sollst sogar. Als Vollbier-Squad-Mitglied muss man das tun. Ja, und wenn der Pfarrer persönlich vorbeikommt, dann bittst du ihn nett ein, sagst, da, so, trinken wir ein Halbe auf der Couch und dann lässt einfach kommentarlos das Video losgehen. Dragon Crime, merci dir. Marcel, welcome to the squad, bitch! Das kann man als Megafon missbrauchen, G. Ich versteh zwar kein Wort, aber is mir wurscht! Besuffe versteht mich auch kein Mensch. So, Mortal! Welcome to the squad, merci dir, Maxi, merci für den Resub. So, war das letzte Mal auch schon nicht, gell? Da ist alles total broken. Ja, gut, ich hab was kaputt gemacht. Warum? Ich zeig euch was. Achtung, ich zeig euch was. Jetzt muss ich meine angepinnte Nachricht um, das ist noch ein bissel dumm. Hey, ein bissel dumm. Aber ist egal, pass auf, die tun wir jetzt weg. Warum Nachricht zurück? Tu das weg da oben! Tu das weg! Ich hab was gebaut. Pass auf, ich hab was gebaut, aber da hab ich offensichtlich übersehen, dass die scheiß kleinen Scheißbalken da drin auch noch erscheinen. Jetzt mal Obacht. Mal Obacht. Umfrage. Bist du ein wenig deppert, meinst? Fragezeichen. Ja, nein, Umfrage starten. Und wenn jetzt, so Gott will, so Gott will. Na, wieso ist jetzt das da oben? Wieso? Wieso wird's denn nicht angezeigt? Ich hab mir so viel Mühe gegeben! Ich hab mir so, warte mal, aktualisieren. Machen wir so. Ja! Wir haben eine fucking Umfrage! Klasse, Weltklasse, da klopfen wir selber auf die Schulter. Das hab ich wirklich gut gemacht. Da war ich hingehört, wer ist denn überhaupt dran? Ich kenn mich keinen Stecker nicht aus. Sessel Sepp, schon wieder. Wo? Mortal, merci, Maxi, merci, Black Creeper, merci, HyperX, welcome to the squad, nice Mitglied, Bussi aufs Nussi, habe die Ehre, HyperX, wenn ich immer is raus. Ogmatrik, merci für den Resub. Sessel Sepp, merci für den Fünfer, Bussi aufs Nussi, Timmy Boy, Leerzeichen, halt die Schnauze! Nix mach ich, ich mach die einfach aus. So, kannst du so viel Leerzeichen reinschreiben, was du magst. Haha, Birger 1, Timmy Boy 0. So schaut's aus. Schluss jetzt mit der Scheiße. Aber das muss ich noch hinkriegen, dass das im Chat nicht drin ist. Das hab ich. Das kann ich halt nur, wenn der Chat läuft. Das ist dumm, das machen wir aber halt nicht jetzt. Das war vielleicht eine gute Idee, dass wir das nicht jetzt machen. Das war ein bissel dumm. Das war ein bissel dumm, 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 dumm. So, wer war das jetzt wieder? Der Fax ist auch ein neues Mitglied. Gell? Gibt's, ist halt schon wieder Mitgliedermontag. Weil ein längerer Name. Oh Gott, jetzt hab ich die Ausrede nimmer, dass der Ding nicht triggert wird, wenn der Name so lang ist. Das ist bei BMX sind Wichser, Trailer sind geiler. Weiß ich, na, Austria, na. Austria Sepp, ich will einmal einen Stream erleben. Einmal! Witz. Welcher Eis gibt's in Afrika? Welches Eis? Auf jeden Fall Cola-Wasser-Eis. Ich bin mir nicht sicher, ob die Pointe die ist, die ich mein, dass es ist. Weil sonst kenn ich mich nicht recht aus. Ich kenn mich nicht recht aus. Ne? Kenn ich mich, Austria, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nie, was ich sagen soll! Merci, Schluss jetzt mit der Scheiße! Oh, jetzt hab ich die Schramm locker gedreht. Das ist nix. Das ist nix. Leute, Dankeschön. Ist ja gut. Ist ja gut. Hey, Leute, Bussi aufs Nussi. Wer ist überhaupt dran? Ich kenn mich nicht aus. Austrian nochmal merci. Den Napoleon Sepp merci. Danke dir, Birger, für deine tolle Unterhaltung. Ich lach mich noch immer tot darüber, was dich beim letzten Spiel dreimal aufgehoben hat oder geklopft hat. Schöne Grüße. Ja, ich hoff, das ist wieder ein net so. Irgendwie. Für mich, für euch, ja, das werre mer sehen. Löwensepp, merci dir, Bussi aufs Nussi. Max, merci dir, Panda Lifestyle, hab's gut und gute Nacht. Ja, gute Nacht. Schau da, jeder, dass du lang gewinnst, weil ganz ehrlich, ich hab das Gefühl, we're gonna die. Ist ja wurscht. Rest in peace, Mister Headphone User. Ja, der Black Creeper, der ist schon länger dabei, der kennt sich aus. Der kennt sich aus. Andal, merci dir für den Resub. Panda Lifestyle, merci dir. Leute, chillt die Kniescheibe. Please. Wir fangen mal um Punkt 10 nach 8, fangen wir mal an. Seit Neuestem gängen ja die Streams online und wird's Hölle. Schaut sich mal die Scheiße an! Sag mal! Samson! Was ist da los? Da, was hingehört! Sabi, merci für den, das ist gar kein Resub, das ist schon wieder, was ist denn heute wieder? Gibt's heute wieder Mitgliedschaften umsonst, oder was ist denn da? Samson! Bussi aufs Nussi, Dankeschön. Lina, merci für den Resub, Alter, 45 Monate, das ist einfach absolut gestörte Scheiße. Dudel for the Birger Bitches, was ist für Zeitung kannst du eigentlich empfehlen? Das Wahlprogramm der Grünen. Das ist eine gute Zeitung zum Anputzen. Ah, die kratzt ein wenig, weil der recycelt ist. Timmy Boy, Juzifix! Nerv mich nicht! Merci dir! Schluss mit der Scheiße! Jacke, Birger, kannst du mal bitte DayZ zocken? Betonnummer. Ja, der ist eh schwierig, Alter. Also wenn wir wirklich ein ganz krasses Loch drin haben Anfang nächstes Jahr, bis dahin ist eigentlich der Plan voll mit Spielen und da sehe ich jetzt kein Problem. Vielleicht. Aber versprechen tu ich jetzt einmal nix. Bussi aufs Nussi, merci dir. Der Sesselsepp schon wieder, merci für den Zwickel. Ich freu mich heute drauf. Ich bin gespannt, wie es ist. Wir spielen heute Hellseed. Ja, ich hab so lange gestöbert nach Indie-Horror-Games, dass ich mich schon gar nicht mehr auskenne, wo man der Arsch hinhängt. Da hab ich mir gedacht, weißt du was, nimm einfach das, ist mir wurscht das. Eigentlich ist mir nicht wurscht, aber egal. Pitty Boy! Das sind dann Verschifferschiffe, die von einem Verschifferschiffe verschiffen. Wer verschifft wen wohin? Ich weiß, wer wen wohin verschifft und das passt mir gar nicht, aber gut, das ist ein anderes Thema. Pitty Boy, merci dir! Schwarzer Humor is halt wie a Flüchtlings. Den darf ich nicht vorlesen. Kimmt net immer guat an. Schnell andere täuschen. Mister Meat, merci dir. Fluffy Cat, merci für den Resub. Kruzifix. Ich hab Durchfall, Horror-Stream kommt genau richtig, ist geil. Du musst dir dann so, warte, ich zeig dir die optimale Person, also die optimale Person, Position für den optimalen Dünni. Also falls irgendjemand daheim sitzt und hat einen sauberen Dünni. Wer labert denn da wieder irgendeine Scheiße? Leider geil. XD. Ah, der Herr Kauldron, ich hab den Kommentar sogar gelesen. Freut mich, wenn Sie die uralten Sachen auch noch bespaßen, sagen wir's so. So, währenddessen zeig dir ich die optimale Position, wenn du ein wenig einen Dünni hast, dann schaust halt zu und lohnst dir so auf die Couch. So. Ja, das ist wichtig, auch für, wie der Alte, die, ja. Was? Nicht so. So. Das ist wichtig. Ja, das ist ein wichtiges Detail, das ist fast noch für die Alte ist fast noch wichtiger als für die. So. Da Schnauze jetzt, auch schon nix, merci für den Resub, Eichenbaum, merci. Timmy Boy, merci dir. Julia Herzinger, merci dir. Bussi auf die Leute, ist ja gut. Wer ist denn überhaupt dran? Keine Ahnung, der Jackel schon wieder. Ich würde mich mal wieder auf DayZ freuen. Kruzifix, das daten wahrscheinlich so viel. Warum ist jetzt mein Monitor da ausgegangen eigentlich? Ja, Entschuldigung, Horror-Stream fällt aus. Tschüss. Ja, das ist was, das gefällt mir gar nicht da. Dafür entschuldige ich mich, das ist keine Absicht, dass die Dinger da drin sind, aber es geht da hauptsächlich um die Umfrage da herum. Und es sind alle ein wenig halt deppert. Schön, jetzt wird die Umfrage da oben nämlich angezeigt. Und wenn ich da jetzt Umfrage beenden druck, dann soll der Kasten eigentlich da unten reinwandern. Und das wird wahrscheinlich auch der Grund sein, warum man die Kastel auf einmal wieder sieht. Ja, da hat der CSS-Gott zugeschlagen, hab ich wieder keine Ahnung gehabt, weiß es eh, was ist. Ist ja gut, Mikey Boy, Bussi aufs Nussi, merci für den Resub, Orchkatzel, merci für den Zwickel, Raiden, merci dir, Bierman, merci für den Resub, der wird wieder nicht angezeigt, ich weiß ja, wahrscheinlich ist der Name zu kurz, ich hab keine Ahnung. So, wir warten jetzt nur bis zum Terror Place und dann ist Schluss, dann fangen wir mal an zum Spielen, weil sonst scheiß ich vorher schon her. Ich schwitz jetzt schon wieder wie eine Drecksau. HWDRRRT schaut deine Streams und Videos schon sehr lange. Das freut mich. Einfach mal Danke sagen. Niemand braucht sich bei mir bedanken, das ist ja das Schlimme. Das ist ja das Schlimme. Ich sitz da und spiel Computer, Alter, und laber irgendeine Scheiße in diese Kamera. Da muss man nicht Dankeschön sagen. Das sollte eigentlich heißen, hau endlich ab, du Trottel, du Fetter aus dem Internet. Was machst du? Genau so an Stream brauch i. Los geht's. Los, los geht's. Wow. Mister Cyranox, ein 20er ist zu viel und du weißt es. Es ist alles zu viel. Alles. Terror Place, Bussi aufs Nussi. So, ist schon 10 nach. Es ist 10 nach. Terrorblaze, merci für den Resub. Habe die Ehre zurück. Habe die Ehre an alle. Schluss jetzt, Timmy Boy! Ich hab die jetzt net weggedruckt, das war jetzt automatisch. Ha? Meine Donations, die lernen mit. Alert Sounds sind jetzt aus, Leit. Küsschen auf das Nüsschen, vielen herzlichen Dank. Was lauft denn eigentlich für e Musi? Was lauft denn eigentlich für e Musi, Alter? Is der Mortuary Assistant gruselig, selbst behindert? So mit Medicine Sound. Oh. Sorry, möcht's mal kurz Instant Gänsehaut kriegen? Erinnert sich noch jemand an das? Hört ihr was? Hört ihr das? Wer weiß, was das war? Wer erinnert sich dran? Wer kriegt ein wenig Gänsehaut? So, ich sag. Starten das verdammte Spiel! Jackel, merci für den Zwickel, MK2, merci für den Euro, Hanuta und Timmy Boy, merci dir. Schluss jetzt. Das ist der Madison Soundtrack im Übrigen. Krieg einen Instant-Hosenunfall, wenn ich das scheiß kratzende Mistviech seh und her. Kotzt gleich. So! Spielen wir Hellseed. Sag dir, wie's is. Was ruckelt denn jetzt da wieder? Ruckelt das bei euch auch so? Was is denn jetzt da wieder? Ha? Mic Check 1,5. Hallo? Hallo? Ich klang halt jetzt schon wieder bei der Musik. Ruckelt das bei euch auch? Jetzt wart einmal. Ja, toll. Was, heut hab ich's noch ausprobiert. Müssen wir vielleicht was umstellen. Wart einmal. Options. Video. Schau mal. So. Das ist jetzt nicht dein Ernst, oder? 2 Sekunden pro Frame. Es ist jetzt nicht dein Ernst, Spiel! Mach Fullscreen! Ist das ein Witz, oder was? Warte mal. Machen wir so. Oh, jetzt hab ich irgendwas kaputt gemacht. Jetzt hab ich irgendwas ganz anderes kaputt gemacht. Ah, leck, was hab ich denn jetzt da? Was hab ich denn jetzt da? Tu mir. Oh mein Gott, was hab ich denn jetzt da? Oh mein Gott, was hab ich denn jetzt da? Alter, wenn das jetzt nicht funktioniert, Alter, dann, Alter. Start nochmal. Jetzt hab ich halt, was hab ich denn jetzt eingestellt? Warte mal. Ich seh mich nimmer. Ich hab eine ganz kleine Auflösung eingestellt, ich seh mich nimmer. Hallo? Das müsst ihr jetzt kurz aushalten. Ich bin das nicht gewohnt, wenn ich mich nicht selber seh. Oder Chat seh ich auch nicht. Ich seh überhaupt nichts. Seht ihr irgendwas? Und mir bitte jemand im Chat bestätigen, dass mir irgendwas. Was ist denn das jetzt? Options. Video. Warte mal. Machen wir mal eine gute alte 1000 irgendwas. Warte mal. 1900 irgendwas, machen wir Full HD. Machen wir Full HD, Brudi. Brudi, mach Full HD. Brudi, Full HD. Ah, das schaut besser aus. So, wo ist jetzt mein OBS? Okay, das hat sich ein bissel verschoben. Ich seh was, ich seh was, grüß Gott beinand. Ja, Alter, wenn ich ins Spiel eintapp, dann ruckelt einfach, dann ist hier diese hier. Hallo. Was? Ich weiß ja nicht, was ich tun soll. Sag ich dir, was ist? Machen wir den Fullscreen aus. Das versteh ich jetzt nicht. Ich sag das, was ist, ich versteh's nicht. Das macht überhaupt keinen Sinn. Weiß ich nicht! Für wie viel soll ich mir nur einen PC kaufen oder so, dass das ein Indie-Spiel umeinander ruckelt? Quali runter? Ja, die Quali runter ist mir schon klar, aber Quali runter bringt absolut fucking gar nichts. Oh, jetzt hat er sich ein wenig erfangen. Der mal low. Was ist denn wieder für eine Einstellung, die alles kaputt macht? Pass auf, das probieren wir jetzt aus. Ultra High. Machen wir SGI, SLR, Medium, A, None. Ist das? Nein, das ist es nicht. Texture Resolution. Ist es auch nicht. Was bei der Musik lang ich schon? Very High. SSLR ist es auch nicht. Ultra High. Ist auch nicht. Ultra Low. Ist es auch nicht. Lens FX. Der Scheiß ist! Da! Den Kack, wenn ich einschalte! Was ist dann? Und so? Ach so! SSGI vertragt er nicht, dann geht er kaputt. Okay, das muss schon wieder das unfassbar beste Spiel ever sein wieder. Und dann machen wir wieder so. Machen wir alles Ultra High. So. Was ist das für Musik? Ich raste aus! Ah! So, gibst du mal noch eine Auflösung, die man anschauen kann? Fullscreen? Machen wir Fullscreen? Sag ich was? Ruckelt die? Ruckelt das? Ah, ich bin flüssig! Ah, es ist so laut grad! Ah! Ja, ist ein absoluter Psychopathen-Stream. Es tut mir leid, aber ich muss jetzt einmal eine Auflösung finden, die zu mir passt. Ja, die zu mir persönlich, zu mir und zu meiner Persönlichkeit passt, okay? Jetzt halt einmal dein Maul. Kruzifix, ich hab das heut sogar noch ausprobiert, kurz, hat überhaupt nix gefeit. Scheiß angeschissener Scheißklumpkasten. Auflösung wo? Was ist das da mal 10? Was mal 10? Dei fette Mamm mal 10. Sin das Frames da hinten dran, oder was? So, sin wir jetzt bald einmal blutig flüssig? Na, sin wir wieder net! Warum net? Mach den Kass aus jetzt da! Motion Blur? Ja, komm, Alter, was ist denn das wieder für ein Spiel? Was brauch ich denn? Was? Mach Borderless? Geht auch wieder net. So behindert, Alter. Kruzifix nochmal, was ist das wieder für eine, was haben wir uns da wieder für eine scheißschlechte Scheiße her da? Angeschissenes Klump, was nehmen wir dann für Auflösung? Nehmen wir Full HD, ist doch mir wurscht. Nehmen wir halt einfach die da. Zeig das Böhnchen. Ist das jetzt in Ordnung oder nicht? Oder keine Ahnung. Ich ruck. Was ist das denn? Ich kotz. Sag, das ist, ich kann nicht in nativer Auflösung spielen. Hilft eh nicht. Ja, Kinder, weißt was? Leck mich am Arsch. Audio. Mach du mir auf 80 oder ich hör überhaupt nichts. Also, so, wird schon passen, keine Ahnung. Hauptsache in 2K streamen, aber Full HD Auflösung spielen passt. So, Kinder! New Game, Alter. Foxy, Pussy aufs Nussi, Jacob R. Go to the NVIDIA Control Panel, enable Triple Buffer. When starting Hell Seed, check Weight Retrace. Was ist denn Weight Retrace? Was ist Weight Retrace? Ich sehe ja kein Weight Retrace. Weißt was, das probieren wir jetzt schnell. Ja, das müssen wir jetzt schnell probieren. Na, das ist Totalausfall schon wieder, aber hilft nicht. Back to the desktop. So, grüß Gott beinanner. Außerdem im Chat kann ich auch nicht lesen. So, wo gehen wir hier? Nvidia Settings hat's geheißen. Lass mich schnell, lass mich schnell, das kriegen wir hin. Ich mag das in guter Grafik spielen. Ist mir wurscht. Haben wir uns jetzt zur Gaudi getroffen da? So. Was schreibt der Foxy? Merci dir erst einmal. Nvidia Control Enable Triple Buffer. Ja, Alter, was ist jetzt da? Wo ist Triple Buffer, Alter? Wo ist fucking Triple Buffer? Wo ist denn Triple Buffer? Es dauert mir schon wieder zu lang. Es dauert mir schon wieder zu lang. Ah, Kinder. Ich rascht aus. Nvidia Enable Triple Buffer. Schau, schalten wir dabei wieder um und der mir so, als wär einfach nichts gewesen. Die Musi mach leiser. Die Musi machen wir überhaupt nicht leiser. Wir machen ja, machen wir das lieber lauter. So. So, jetzt pass auf. Wo ist denn das drin? Weiß es jemand? Weiß es jemand? Hab mir jetzt schon eingeschissen vor der Musi. Wo ist denn Triple Buffer drin? Oder bis ich das in dem Scheißmenü seh, dabei geht weiter und der G-Sync einrichten. Weiß es jemand? Mit einer AMD wär nicht einmal, weiß ich nicht, hätte ich nicht einmal einen Stream starten können. In die Settings. Ja, wow, Mister Far. Danke für den Tipp. So. Disable Triple Buffer, dann gehen wir einfach auf Bilder, da wird dann schon das Menü angezeigt, wo ich hin muss. Ah ja, da haben wir, ja, haben wir schon. Was ist denn Triple Buffer? 3D-Einstellungen verwalten. Ja, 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 haben wir schon da, haben wir schon da. Achtung, bei sowas, die muss ich suchen, muss ich so dreifach puffen. Was hat er gesagt? Enablen. Der ist bei mir tatsächlich aus. Machen wir ein. Dreifach Puffer, machen wir ein. Übernehmen. Wenn's jetzt nicht geht, dann scheiß ich einfach her. Scheiß ich einfach vorher schon ein Häuferl, ist mir wurscht. So, Triple Buffer ein, Hellseed starten und jetzt halt's mal ein Maul. So Wahnsinn mit euch. So, Kerstin! Danke für die Mitgliedschaft! Welcome to the squad, ab in den Chat, habe die Ehre, Kerstin. Jakob, Schluss! Danke dir für alles. Niemand braucht sich bei mir bedanken. Jacob Name war extra für die bei der Tanke. Was? Warum gehst du denn für mich zur Tanke? Was tust du bei der Tanke? Wieso für mich? So, schalt dumm jetzt. So, ich war jetzt wirklich sehr dankbar, wenn jetzt einfach nicht irgendein Scheiß umeinander ruckeln tät, sondern keine Ahnung was. So. Und es schaut flüssig aus. Jetzt probieren wir's noch einmal. Jetzt. Ja, es hat schon wieder so komisch umeinander geruckelt. Was haben wir da? Enable Indicator Show Tips, no, Quick Smooth Camera, Flashing Pixel, also meine, jetzt probieren wir nochmal eine höhere Auflösung. Ich sag das jetzt, wie es ist. Einmal probieren wir's noch. Wenn er die nicht frisst, dann sag ich, weißt was? Leck's mir am Arsch! Wir nehmen jetzt da 144 Frames, hau ich, gib ihm. Ja, und es, oh. Es ist halt alles bloß nicht flüssig! Wait, ah ja, warte mal. Sync waiten, ja, das bringt alles nix. Totaler Scheißdreck. Mann, was ist das aber auch für ein Kackmenü da? Wie lang kann man da Auflösungen auswählen? Wer macht denn so einen Scheißdreck? So mal, jetzt probieren wir noch schnell eine andere Frame-Anzahl. Schauen wir mal, ob das viel ist. Begrenzen wir's mal auf 60. Bringt überhaupt nix. Scheißdreck. Ja, dann spielen wir mit der niedrigen Auflösung. Hilft das sowieso nicht. Was soll ich machen? Was haben wir da? 120 Frames. Bin ich einigermaßen flüssig? Ja, ich denke schon. So, Kinder, Schluss jetzt mit der Kacke. Klar, merci für den Fünfer, Jakob, merci, Schluss mit alles. Bei uns ist flüssig, doch, ist flüssig, ruckelt nimmer. Naja, das fangt sich dann schon, flüssig war's doch. Wirkt flüssig bei mir. Was, das wirkt flüssig? Ich sag mich da umeinander ruhig, es passt jetzt schon. Weißt du, was ich sag? Leck mich am Arsch! Was ist denn jetzt wieder? Jetzt hat, keine Ahnung, jetzt hat's fast den Monitor zerrissen. Spiel mer. Du, schau mal auf, du, ist der Zeit, wenn du spielst. Ich möcht da bloß Zeit schinden. Wie lang? Weißt du, Indie-Game, Alter. Ich weiß nicht, was ich mir für eine Todesmaschine noch herstellen muss. Was lädt denn das? Das NASA-Rechenzentrum aber, oder was zur Hölle machen sie? Was machen sie? The life of a police inspector is not the easiest one. I have never been able to start a family, for example. Too many dangers and too much work. There is never room for feelings. However, if she hadn't have gone mad, there are days when the Kann ich nicht aussprechen! Swells up because of the time you're sitting at the desk in the department. But there are days when you wish you hadn't received calls. Was ist jetzt? Geht's jetzt bald einmal los oder nicht? Oder schon? Oder was nicht? Nein, das ist nicht. Das hat ja nicht recht lang gedauert. Ah! Und es ruckelt schon wieder! Bin ich bei euch flüssig oder ist es ruckelt? Bitte ab in den Chat, ich seh mich nur mit 2,4 Frames, Alter. Puh, schimmer, mir ist wieder ein Resub. Auf, wie Intro, Agelek ist halt gescheit optimiert, aber vielleicht kann's vom Gameplay mehr rein. Oh, oh, das lädt so lang. Na, jetzt ruckelt's, ruckelt, ja, passt, na, ruckelt wie. Ja, super. Ja, dann weiß ich ehrlich gesagt aber auch nicht, was wir da sollen. Sag das, was ist. Es wird dann langsam lächerlich. Video, Ultra High, was wir denn? Machen wir mal. Machen wir mal High. Jetzt dann besser. Bleibt direkt alles stehen. Resume. Schnucci, merci für deine 10 Schweizer. Ja, es ist. Ich weiß nicht, was wir da sollen. Sag das, was ist. Jetzt probieren wir mal in Windowed Mode. Mein Gott, regt mich sowas auf, Alter. Motion Blur. Jetzt kann ich da auch nix mehr einstellen. Medium, Low. Low bringt auch nix. Motion Blur machen wir aus. Es ist alles aus. Das machen wir aus. Das machen wir Low. Resolution Scale. Den wir runter. Schaut. Im Ernst jetzt? Da geht's dann? Ach, Alter. Ich weiß nicht, was wir da sollen. Sag ich dir, wie es ist. Mann, das ist nicht Spiel, so Spiel, schau mir das an! Was ist das da? Das Bild hat 4 Pixel! Weiß ich nicht, was wir da sollen. Mach bei der Auflösung mal 10 statt mal 12. Das ist die Farbtiefe. Ja, aber die ist ja nicht dafür verantwortlich, dass das so herruckelt. Das ist ein Wahnsinn. Tja, ich weiß nicht, was wir jetzt da sollen. Bin ich ein bissl, das hab ich nicht kommen sehen. Ich hab's tatsächlich heut auch sogar noch ausprobiert, aber sobald der Stream läuft, kackt's ab. Jetzt passt schon, es passt überhaupt nicht. Siehst du, das ist Options, Video, Fullscreen. Also machen wir mal so, vielleicht funktioniert's im Windowed Mode. Das ist die Farbtiefe, sagt da jemand. Tun wir mal, was hat er geschrieben? Von 10 auf 12, probieren wir's einmal so. 1900, aber da ist ja dreimal mal 10. Ich weiß nicht, was die Scheiße da soll. Borderless, probieren wir mal den Borderless Mode. Und da gehen wir mal zumindest auf auf High. Ha? Wie schaut's da aus? Wir ruckeln wie Scheiße. Low. Da kann man aa net einfach auswählen, sondern man muss durch. Also ich klang schon wieder. Ich klang schon wieder. None. Ja, das da, den mag er überhaupt net. Das SSLR mag er überhaupt net. Texture Resolution macht überhaupt nix aus. Jetzt probieren wir's nochmal. Weight Sync. Machen wir den Scheißdreck, machen wir aus. Resolution Scale machen wir auf 75 Prozent. Dann machen wir auf 100. Macht das einen Unterschied? Mein Gott. Ja, Leute, es tut mir unfassbar leid. Ich weiß nicht, was wir sonst tun sollen. Ich weiß nicht. Das haben wir noch nie gehabt. Noch nie. Noch fucking nie. Weißt du, was wir jetzt tun? Jetzt gehen wir raus, kaufen wir uns ein anderes Spiel und spielen wir das. Ich weiß nicht, was man so hat. Irgendjemand, jetzt war's flüssig, ja, aber sobald das Spiel startet, ist es nicht mehr flüssig. Das passt doch so. Ja, ihr habt doch grad gesehen, dass wenn ich ins Spiel reingehe, dass dann auf einmal alles rumruckelt. Ich weiß nicht, was wir da sollen. Stream neu starten, nein, das hat nichts damit zu tun. Tja. Ich weiß nicht so recht, was wir da damit jetzt anstellen sollen. Weißt, es sind 1600 Leute im Stream. Und stell dir vor, es sind 1600 Leute im Stream und das Spiel geht nicht. Willkommen beim Birger im Livestream. Summer of 58! Hört sich doch gut an. Hört sich doch gut an. Summer of 58. Wir schauen mal gar nicht nach. Das wird jetzt einfach gekauft, ab in den Warenkorb. Das ist gleich fertig, Kinder. Bitte gebt's mir, jetzt ist es auch schon wurscht, gebt's mir nur 3, 4 Minuten Zeit für mich selbst kaufen. Los geht's. Das hab ich nämlich auch schon auf der Liste gehabt. So, los geht's hier. Einkaufen, einkaufen. Ich stimme den folgenden Bedingungen zu. Deine fette Mutter ist aus dem Summer 58, Brudi. So, Spiel installieren. Installieren, los geht's. So. Was tun wir mir dabei? Spielen wir ein wenig Landi oder, ich zeig euch was. Ihr wisst ja, hey, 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 Kinder, mal langsam. Giuseppe, merci für den Euro, Bussi aufs Nussi, Fabi, merci für den Resub, Dragal, merci für den Sub, Zitronenbaum, merci für den Zwickel, Schnutschi, merci für den Zehner. So, jetzt pass mal Obacht, was ich euch dabei zeig. Pass Obacht, wie lang dauert's runnerladen? Es hat 5,9 Gigabyte, wir laden runner mit 30 Megabyte. Es sollte in etwa 5 Minuten nicht einmal dauern, 3 Minuten. 3 Minuten haben wir später. Pass auf, dabei zeig ich euch was, pass Obacht. Mein fetter Ranzen kommt wieder neben den Tisch und ich zeig euch was. Wer weiß, was wir am Freitag tun? Na, diese Woche, ich hab euch im Discord einen zusätzlichen Stream. Na, Gustl, ohne Scheiß, es ist so absurd lächerlich. Es ist so absurd lächerlich, dass mir irgendjemand überhaupt einen Cent daher spendet, ist sowieso generell schon lächerlich. Aber wenn nicht einmal das Spiel funktioniert, wird's halt einfach noch lächerlicher. Gustl, Alter, merci dir, aber Schluss jetzt, Alter. Schieb's da rein und schrei mich bitte an. Hab ein bissel was im Lotto gewonnen. Oh, geil, ja, gib's dem fetten Mongo im Internet. Passt. Und für das Pro-Game, du hast das Schmerzensgeld verdient. Und zefix, wo bleibt mein Merch, den ich letzten Mittwoch bestellt hab? Das ist eine gute Frage. Soll jetzt sofort nachschreiben? Please, schreibe eine E-Mail. Sagst, der Birger hat gesagt, so nicht. Das meine ich übrigens ernst. Frau Tittensee, merci für den Zwickel. Dass ich mal live dabei bin, dann geht nix. Ja, was tust denn du wieder da? Schau, dass du Land gewinnst. So, was tun wir am Freitag? Ich hab euch einen Stream versprochen für den Freitag. Etwas Gemütliches und etwas Buntes. Was wir da tun? Da werden Nippelkletz zusammengestöpselt. Ich habe etwas eingekauft. Ich hab so durch Amazon gestöbert und hab dann: Prinze, jetzt hau ab, ich muss was herzeigen. Merci dir. Da hab ich so umeinander gestöbert. Gestern haben wir gedacht, ja, es wird eigentlich Zeit für was Buntes und so. Ja, Nippelklötze. Da hab ich jetzt mehr Bock drauf als auf Warhammer. Und dann hab ich so umeinander gestöbert, es gibt so viel Scheiße. Es ist so utopisch, seitdem das Lego-Patent ausgelaufen ist, was es alles für eine geile Scheiße gibt. Und ich weiß überhaupt nicht, wo ich anfangen soll. Da wollte ich zuerst eine Umfrage machen. Da hab ich zuerst einen Mould King Bagger, der fahren kann und so weiter, drin gehabt und die kleine Cars eher. Und dann hab ich mir gedacht, ja, ich möcht irgendwas zum Hinstellen, was danach vielleicht auch gut ausschaut und so. Und dann bin ich über solche Sachen da gestolpert. Das schaut jetzt ein bissel, das ist normalerweise viel bunter. Das ist normal viel bunter, da ist viel Grün drin, deswegen wird das gar nicht angezeigt. Und dann hab ich das da gefunden. Das ist ein Medieval Pier Inn. Und das schaut einfach gut aus. Haben 2143 Teile und ist für 8-Jährige, das krieg ich hin. Das kriegen mer miteinanner, kriegen mer's hin. Es kann zwei, drei Streams dauern, is mir aber scheißegal. Da, wie heißt's? Funhole. Ich hab ehrlich gesagt überhaupt keine Ahnung, was das für eine Marke ist, ist mir aber auch scheißegal, das machen mer am Freitag dann. So, wie weit is das Spiel? 80 Prozent, passt, muss ich noch mir irgendeine Scheiße aus der Nase ziehen, was das betrifft. Ja, das bauen mer zusammen. Das is ein kleines Piratenschiff-Häuserl. Das is gut, das gefällt mir. Ich erkenn gar nix. Wart, ich halt's so in die Kamera. Pass auf. Das schaut so wenig bunt aus, weil's grün außergefiltert wird von der Kamera wegen dem Greenscreen. Wart, pass auf. Haben wir noch Zeit? Haben wir noch 5 Prozent Zeit? Jetzt pass auf, das machen wir jetzt so. Machen wir so. Machen wir so. Ah! Es ist so wunderschön und es kann leuchten. Geil. So. Habts einmal mein Greenscreen auch gesehen? Is einmal Zeit. So! Friends of the Sun, halt's mal ei Maul. Wir haben ein neues Spiel. Hellseed is raus! Und wir spielen mal jetzt Summer of 58. So schaut's aus. Schauen wir mal, ob das geht. So, Kinder, spontane Änderung, es tut mir unfassbar leid, sobald der Stream läuft, ist alles kaputt, schauen wir mal. Ich glaub, wart, ich muss das Spiel noch einstellen. So, ja. Haben wir schnell gekauft, hat um 8,50 Euro gekostet. Du, der Undrummable hat schon wieder einer gespendet, das passt schon. Undrummable, merci dir. This game saves data automatically. Do not turn off your whole irgendwas. Da, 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 da. Na, sicherlich nicht. Blöd. Herzinger, merci dir. Wie gesagt, bitte an Adrian Lindelbauer, dem Spacken, alles Gute zum Geburtstag. Adrian, du Mongo! Küsschen. Alles Gute. Dankeschön. So, Schluss jetzt. Mit dem wir jetzt noch nicht lang umeinander pimmeln. Na bitte fang jetzt nicht das Ruckeln an, weil sonst rast ich aus. So, welcome to the squad. Ich sag's euch, was ist. Ich hab Summer of 58, hab ich gesehen, aber nur ganz kurz. Ich hab keinen blassen, verfickten Dunst, um was geht. Ich seh einen Schrank und eine abgefuckte Bude, klang ich eh schon wieder. So, hier sind wir, Settings. Du mit Musik. Global Volume, ja, geil. Diese geilen Indie-Games. Da gibt's sowieso viele Einstellungen wie, keine Ahnung wo. Machst du mal 70, oder, weil sonst. Zurück! Select Level, New Game, Language, Select. Sag ich dir, was ist? Straight into the game, New Game. Los geht's! Sometimes people make up things that aren't there. It seems to them that some entity controls their mind and their life. They do terrible things that can drive you crazy. I don't believe in paranormal phenomena. I believe that the troubles that people commit are their own fault or those who brought them to this. Brought them to this, excuse me. And in order for you to believe your eyes and not fictions, I made revealing videos about paranormal phenomena in two houses in which, according to people's stories, madness was happening. My name is Alex. Und den Rest hab ich leider nimmer geschafft. Ist das das Spiel? Möchtest du mich verarschen? Schauen wir mit dem Film an. Ist das ein Film oder ist das schon ein Spiel? Alter, ist das so ein Paranormal, ist das so ein Bodycam-Ding? Alter, ich rast aus. Welches Arschloch hat denn das vorgeschlagen? Welches Arschloch hat denn das vorgeschlagen? Hä? Wer war denn das? Schanze 58. Was ist jetzt da? Muss ich mir das anschauen oder wie läuft das? Wie läuft der Hase? Warum ist es so grün? Es ist so Outlast-grün, oder? Ich tu halt nix. Das ist ein Video oder so. Keine Ahnung, da war ein Schlafzimmer. I searched all the corners, but I didn't find any evidence confirming paranormal activity in these houses. Now I'm going to an abandoned pioneer camp in Russia. Russia! Da, da, da! At the request of my subscribers to find out if the rumors. Ich kann nicht so schnell lesen, Alter. They say that there are ghosts of dead people in this place. At the hands of one of the residents, he himself was never found. The bodies of the people were also not found. Local residents avoid this place, and those who were touched by this tragedy do not allow to open the doors of this building in memory of the dead and missing. I came to Russia to investigate what happened, to find out if the rumors are true and to find evidence of this. In keeping with my tradition, I closed the doors of the building behind me so that there is no temptation to leave it. And I'm, das ist die schlimmste, die schlechteste Ausrede, die ich jemals gehört hab. Dass man nicht rauskommt. Am I starving here for a few nights recording a report? I have a video camera, a sleeping bag, a backpack with things and food with me. Alter, ich seh Text am Bildschirm, mir reicht's jetzt schon! Erika Games, was? Nein, Emika, okay, Entschuldigung. Hauptmann, merci für den Fünfer, Berndl, merci, die Giuseppe, Bussi aufs Nussi. Okay, wer jetzt kein Englisch nicht kennen hat, es ist irgendwo bei den Russen, Alter. Ich meine, Sechster, wie's ausschaut, oder? Okay, bye! Wir haben da, was müssen wir tun? Also, da haben irgendwelche Toten und Geister und so einen Scheißdreck und ihr sperrt hinter. Da, die Grafik ist gut. Okay, Telefon. Ring, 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 ring. Ja, nur bei den Russen hängt da eine Telefonzelle, wo man Geld reinschmeißen muss. Okay. So, was genau muss ich jetzt tun? Also ich muss Paranormal Evidence finden. Was? Ich weiß ja gar nicht, was passiert, Alter. Ich kenn mich halt überhaupt gar nicht aus. Was ist das da? Gott, kann man da. Oh Gott, man kann. Ja, aber die Schnauze jetzt schon. Was, draußen ist hell und mir klangt's jetzt schon. Ich als hauptberuflicher Russe unterschreibe diese Aussage. Also, hey, ich hab einen Russen meines Vertrauens, den hab ich vorher schon gelesen. Ich darf über Russen sagen, was ich will, okay? So, I'm kind of a Russian myself, блять. Was ist das? Das ist eine Knarre. Oder so, oh ja, haben wir was gefunden schon. Was ist das? Take, dismiss. Nehmen oder? Warum tun das da so komisch unscharf? Okay. F, turn on, hold down the middle mouse, E, zoom. Bzzzt. Blatt kippen. Russian English Dictionary. Ach so, das ist, ach so. Oh, okay. Wir tun mal wieder wegzoomen. Wir tun wieder auszoomen! Das ist ein Dictionary, ist ein Wörterbuch. Russisch, Englisch, Englisch, Russisch. Блять! Fuck! Fuck, блять! I was translating some Russian books in college and I took Russian English dictionary with me to help me with translation. I found it on the local market. Okay. Beep, beep, Motherfucker, geht da, hat das eine Batterie wie ein Auto. Wie zoomt man wieder zurück aus? E. Oh, ja, wie? Okay. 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 Irgendjemand Schorl lassen, hab's genau. Ist da noch ein Gackerl drinnen? Piep. Oh, Vogel. Vogel! Okay. Was? Na, zoom halt nicht so viel. Kann ich nix sehen. Schröi, merci für den Zwickel. Hauptmann, merci für den Fünfer. Bussi aufs Nussi. Oh, Kippen. Hab eigentlich vorher schon gemeint, dass es Kippen sind, aber es sind keine Kippen. Vogel, vor allem mit Flieger. V. Die klang halt jetzt schon mit der Scheißkamera! Komm, halt doch dein Maul! Was ist das? Kann ich mich ducken? Tatsächlich. Oh, Bild. Kann man das drehen? Nö. Boah, russischer Spielplatz. Haben nicht viel Spaß gehabt, das erklärt einiges. Was denn? Muss ich jetzt da die Brille runterdreschen, oder was muss ich machen? Ja, recht viele Optionen haben. Did someone feed the cats here? Hat da jemand die Katz gefüttert? Übrigens, drückt einmal ganz viel Herzerl und ganz viel Fs in diesen Chat hinein. Der Plötze hat gestern, wir wissen nicht von wem, aber eventuell von einem Hund oder von einer Katz, so krass aufs Maul gekriegt, dass er da ein riesendrum Loch überm Auge hat, das bis hinten reingeht, die ganze Nasen ist halb davon gehängt. Er hat sogar einen Cut hinterm Auge. Alter, hinterm Auge! Bin gestern Sonntag in der Früh, bin ich irgendwann zum Rauchen rausgegangen und liegt er halt da, schau ich nach, ganze Fotzen voller Blut. Jetzt haben sie ihn da, es war ab zum Notfalltierarzt, da genäht, da oben umgenäht. Alter, mir kommt ein bissel Kotze auf, wenn ich das sag. Hinterm Auge genäht. Un heit kimmt der hoam un hat so e Halskraus nauf, der Fettsack, der Vollidiot, un dut so, als war nix gewesen, Alter. Sitzt er vor der Tür un schaut mich an so, mau, ich hätt gern aussehen, mau, ich möcht was zum Essen. Un das Allergeilste is, wenn er mit der Halskraus, ich nenne ihn liebevoll Sputnik 2. Ich nenne ihn liebevoll Sputnik 2. Er schaut halt aus wie ein fucking Satellit, Alter. Un der geht aber so an der Wand entlang, wenn er einem nachgeht. Ne? Dann schlaft er so umeinander un schmeißt an die Wand ani un so. Un das kann er jetzt net, weil jetzt geht er mit seinem Sputnik-Knack, geht er überall an, so blub, bleibt er aber hängen. Un das Allergeilste is, durch die Halskrausen seht er links un rechts net alles. Un jetzt tut er beim Geh, un jetzt geht er irgendwie so. Er is so geil. Press F in Plötze! Das is mein Kater übrigens, falls das irgendjemand zuschaut, der net weiß, was los is. So, Kinder! Da schnurrt e Mieze irgendwo. Oh! Plötze, is it you? Miezi! Nein, Miez! Böse Miez! Kann ich springen? Nein. Was is mit der Miezi? Was schaust? Was? Fucking Katzen, Alter. Hockt im Eck un schaut blutig glettige Wänd an. Klasse. Ich bin mir unschlüssig, was ich tun muss. Gasmari? Kann man net brauchen. Babuschka, blöd, das is kein Babuschka, ich weiß schon, leck mich am Arsch. Hör ich da noch e Miezi? Miezi? Ich bin mir net so hundertprozentig sicher, was mir jetzt da tun. Da kruschelt was. Was is da? Oh, da haben wir was. In 1958, towards the end of the summer, parents called the camp to find out if everything was all right with their children, but no one answered. When they arrived at the camp, they found no one, only abandoned things and a mess. All the locals helped in the search for the missing children, but all in vain. Ja, han e paar Kinder im Camp drin gewesen, ne? Un sie denkt, ich hör nix mehr, schau mal nach, is da was los? Sagen se nein, sagen se eh gut. Tschüss! Zoomen macht mich jetzt schon fertig, sag ich dir, was is, sag ich dir freiweg, wie's is. Also, Brieferl. Mann! Entschuldigung. Telefonmann. Aber es is e bissel überbelichtet, ich seh nix. Was ich schon wieder sehr interessant find, is, dass Items nicht hervorgehoben werden, so was man anklicken kann und was nicht und so. Da liegt, natürlich liegt da ein Seestern. Was auch sonst. Und ein kleines Überraschungsei-Gockerl. Irgendwas tut doch da. Magst du aufhören? Alter, wie ich so eine Scheiße hass, Mann. Was? Was tut denn der aber? Er hat gesagt, er macht die Tür zu. Er hat nicht gesagt, dass er's zunachelt. Was is mit dir? Das is halt auch noch Tag so. Was is das da? Polizeimarken. Miezi. Da is ein Lichtschalter. Den haben wir letztes Mal gebraucht, der hat mir nicht geholfen. Ich weiß nicht ganz, was ich machen soll. Miezi, Hilfe. Lichtschalter vielleicht? Was für Tieren gängen da? Alter, ich rast aus, Alter, hau ab. Simply the best, merci für dei Bussi, merci für dei Bussi, kriegst ein Bussi von mir. Ich muss mich jetzt ein bissel in meinem Stuhl versinken, weil sonst haben wir mich nimmer lang. Und irgendwie hab ich auch vergessen, dass ich Zeitung unterlege, Alter. Da liegt auch noch was. Das kann man wieder nicht nehmen. Hat doch vorher schon net gestanden, oder? Das Mistviech, das Kleine, is doch da vorher net gestanden, oder? Magst du abhauen? Weil der den Zoom drin lassen beim Ausschalten is halt aa net so schlau. Das is einfach net so schlau. Oh, da haben wir noch was. Ja. Eine klassische russische Ballettmannschaft. Ich blink di dot, wenn's... Ein Depp. Ein Depp vom Boden. Ich bin wirklich narrisch, Alter. Es passiert überhaupt nichts, ich bin jetzt schon total fertig. Ich weiß net, was das soll. Is da vorher net die Puppen da über Dings gelegen? Die is doch da vorher drüber gehängt, über dem Stuhl, oder net? Mitzi, helf mir. Da liegt doch noch eine, die hab ich gar net gesehen. Da ist noch eine zweite Mitzi. Die schaut aus wie unsere dritte Mitzi. Wie die kleine, die heißt übrigens auch so. Mitzi. Das ist wichtig, die Betonung ist wichtig. Mitzi. Wer das nicht macht, ist selber schuld. Bin mir nicht hundertprozentig. Depp vom Boden. Wie bei meiner Alten. Bin mir nicht so ganz sicher. Zero Death passt schon mal nicht am Boden, mindestens vier Death. Das stimmt. Müssen wir eigentlich aufzählen. Ich bin mir nicht so ganz sicher, was wir tun müssen. Jetzt schauen wir da nochmal rundum. Das haben wir noch nicht so gut so. Was? Klopf nicht! Mitzi! Einmal, ich kann dir nicht helfen, ich stirb! Magst du aufhören? Okay, es bricht ein Atomkrieg aus, aber ich hab die Ehre. Ich schau mal zu Mitzi. It will be dark soon. Need to look for candles. Es wird bald dunkel sein. Ich muss nach einer Kanne suchen. Jetzt steht er da dahinter, der kleine Hurensohn! Da, ich muss es nicht sehen. Wow! Left Control, Crouch. Okay. Okay, take. These candles will be useful when night falls. Thank you, cats! Haben die Katzen bunkert oder was? Das ist unfair, da seh ich nicht durch. Das mag ich nicht. Jetzt warte mal, hab ich überhaupt ein Inventar oder irgend sowas? Zumindest. Hab ich nicht kommen sehen. Ich sag das, was ist. Hab ich nicht kommen sehen. Ah, ich bin gecrouched. Okay, Entschuldigung. Mei, ohne Scheiß, den Zoom in der Kamera lassen ist die dümmste Scheiße, die ich machen kann. Was ist das da? Nicht blöd. Wir kommen. Inventar wo? Wir zünden jetzt die Kerzen an. Ich möchte jetzt wissen, ob die Puppen noch am Fenster steht. Nein, natürlich nicht! Du hast lang gewusst, du Mistviech, du hast gesorgt. Da ist ein Feuerlöscher ins Arschloch rein. Schieß ich zum Sputnik 3. Nur ein bisschen unschlüssig, was da ist. Wie auszuluren. Was ist mit der Puppen? Haben dort Katzen geraucht oder was haben sie denn da, Alter? Das ist Katzenstreu. Katzenstreu, ja, du. Ist viel geraucht worden. Auf alle Fälle viel geraucht worden. Kleine Scheißpuppen rennt da irgendwo umeinander! Abhauen sollst! Bloß bis sie mich anspringt oder irgend so ein Mist. Ich tu da nicht mehr, wie hin und her geh. Was soll ich machen? Wann wird's? Pass auf. Scheißspiel hat drei Räume, ich bin ein nervliches Wrack, ich weiß überhaupt nicht, was die Scheiße eigentlich soll. Motherbled. Need to find a lighter or matches. Brauchen mer en Liedler. Ja, Feuerzeig brauchen mer halt. Hab ich da nicht vorher mal eins liegen sehen irgendwo? Das wollt ich doch vorher schon zusammenklauben. Die Drecks-Scheiß-Hurensohn-Puppen is schon wieder fort. Fick dich doch dann. Hab ich nicht da Kippenfeuer gefunden? Da is ein Feuer, schau hin, das hab ich gewusst, dass ich es schon entdeckt hab. Ja, das is das Gute. Das gute alte Russenzippo. Das heißt quasi Blödpo. Woo! The lighter is almost empty. I can't always use it. Ja, toll! Lass mich raten, jetzt wird's finster! Und dann rennt dieses kleine Hurensohn-Hasel da umeinander! Was, kommt jetzt der Bär auch noch, oder was? Hopp, schon lang gewusst. I can light the candles now. Okay. I will do that. I will do this! Und dann? Now I can spread out my sleeping bag. Wo? Ah, der is da. Okay. Ah, da is einmal, da is ja der Rucksack, jetzt hab ich's verstanden. Ich weiß nicht, wenn wir uns einfach in den Schlafsack einlegen und wir zünden den Schlafsack an und lassen wir die ganze Gaudi gut sein. Nein, aber nein! Ich muss ja nachschauen, was in dem Scheiß. Nein, das geht besser. Ich muss ja nachschauen, was in dem scheiß Gebäude los ist, weil da läuft der Holzhasel umeinander. Und ich Done. Need to prepare for the night. Okay. Ach, das wird super. Oh, das wird super. Oh Gott im Himmel, ich schwitz jetzt schon am Kreuz. Als wär ich in der Hölle Schlitten gefahren, Alter. Not up to sleep hab ich, ich hab Achievement gekriegt, gell. Wo ist jetzt meine Kamera hin? Okay, komm! Nein, nein! Na? Ich möchte das nicht. Kennst das? Ich möchte das nicht. Ja, das geht eh nimmer. Was? Versteh ich nicht. Ah, leck mich. Hopp! Warum hängen da fast Hakenkreuz an der Wand? Das macht doch nicht viel Sinn. Oh mein Gott. Die pfern immer noch am Boden. Oh. Ungelogen. Ich wollt grad nachschauen, ob der scheiß Vogel noch in der Kloschüssel liegt. Und er liegt halt tatsächlich nicht mehr drin, sondern... Nein, das tun wir nicht. Nein, wir drücken nicht. Don't press F. Was haben wir da? Oh, Babuschka Blöd. Kommt die wahrscheinlich aus dem... Oh, da sind Blutflecken dran, das ist nicht gut. Oh, komm, leck mir am Arsch. Halt! Stopp! Ich möchte das nicht. Mama? Ach komm. Der Oktober ist doch super! Ja. Ja. Okay. Dabei können wir doch einmal den Russen unseres Vertrauens fragen, was heißt das? Was ist Anton? Wo han die Russen? Die Russen von Welt. Was heißt denn das? Ich möcht bloß Zeit schinden, Alter. Ich muss jetzt Zeit schinden, Alter. Russe, ab in den Chat, ich möcht's wissen. Das heißt Anton? Echt? Was, was, wirklich Anton? Okay. Ah! Nein, nicht, nicht, nicht! Nicht! Ja, oh, leck. Ah, jetzt weiß ich auch, warum da scheiß weiße Gasmasken liegen! Du Fotze! Okay, Mann. Halt doch dein dummes Maul. Gott, warum tät man mir das jedes Mal wieder? Ich hab... Jetzt hängt er wieder da und hat das Kreuz gebrochen. Komm, halt dei dumms... Mein Gott, ich halt Schnauze, Mann. Ich weiß net, wo ich mich hiverstecken soll. War das da mittlerweile auch mal? Wir machen jetzt einfach wieder Healing und heilen. Oh, kennt das noch jemand? Kennt das noch jemand? Das war bei uns im Kindergarten auch so, da hat jeder sein Kleiderhakel gehabt und da war immer ein Bildterl drauf. Ich war auch ein Oachkatzl. Weiß ich noch. Ich war ein Oachkatzl! Dieses scheißbehinderte Rumgewatschel hinter mir macht mich fertig. Das passiert in, hat jemand Annabelle gesehen? Das passiert in Annabelle 2 ständig und das ist das Allerschlimmste. Gott, welches dämliche Arschloch hat das Spiel vorgeschlagen? Hä? Warum, was? Ich hab keine Dosen nicht gesehen! Hau ab mit deiner Dosen! Firewetter Voll, merci für den Euro, Bussi aufs Nussi. Leon, merci dir, Bussi aufs Nussi. Herr Kubala, Sepp, lang nicht mehr gesehen. Five Nights at Hasis, Alter, ja. Die Schnauze voll. Was ist mit dir? Weiß ich nicht, der Russen-Pinocchio gefällt mir noch nicht so gut. Woo! Hat der jetzt blinzelt? Halt dei dumms Maul, ich rast aus. Warum auch immer hin? Ey, was, es passiert halt auch nix. Aber bloß hinter mir. Mag ein Happy Meal. Der hat den Kopf drin. Hab ich einfach jetzt nicht mitgekriegt vor lauter Ding. Der Hase ist überhaupt nicht weg, da ist er. Ja, wieder zurück, Alter. Das ist einfach nur. Oh Gott, ich hasse es! Ja, toll! Ah, ich warte bloß, bis mir das mit. Jetzt ist er weg. Da ist er gelaufen, ich hab ihn genau gesehen. Da steht er wieder hinterm Glasl! Was ist denn mit dir? Warum, warum? Jeder normale Mensch geht jetzt her. Selbst wenn da eine Glasscheibe davor ist, die tue ich nicht einmal weg und tritt mit dem Fuß so dermaßen durch, dass er nicht mehr weiß, wo er wohnt. Dann steckt seine hässliche Scheißfresse im scheiß Heizkörper drin. Dann kann er schauen, wie er umeinander watschelt. Holztrottel! Fotzengrube! Nein! Da, gib mir Gas, Mari! Ach komm, Alter! Also leck mich doch bloß am Arsch. Ich mein, es sind drei Räume da. Fick dich doch dann. Terrorplays, merci dir, Bussi aufs Nussi, Bastel, Bastel, merci für den Resub, ein Jahr schon, danke für die Unterhaltungsprogramm. Was ist da Unterhaltung? Ihr Scheißsadisten! Bin nicht unschlüssig, was man tun muss. Ich hoffe halt irgendwann einmal drauf, dass man. Okay, tschüss. Olle, Oi, oi, oh, oh, oh. Ach, geh, komm, hör mir doch auf, du! Also klar, dass irgendwas passiert, Alter. Aber so. Oh, Telefon, Alter, dumms. Hä? Ja, do vor kommt hier. Und do vor. Franz, wie ist der? Every place, Küsschen aufs Nüsschen. War das ein Horny Bonk? Dunk. Okay, okay. Okay. Ich muss das Setup wieder hier richten. Oh mein Gott, mein Kopf. Oh Gott. Wie bin ich hierher gekommen? Ich muss meine Videokamera finden. Ja, am besten, bevor es finster wird, du Trottel! Ach, geh, komm. Welches Arschloch. Welches Arsch, ich wiederhole, Loch, hat im Chat vorher das Spiel vorgeschlagen? Das hab ich nicht kommen sehen. Ich hass dich. Mag dich nicht da haben. Go away now. Oh, Russen-Pikachu. Pika Blät! Pika Blät. Vogel! Dem hat die Bass hingelegt. Pika Blät! Okay. I can't. Hey, oh wow. I found a letter. I can't read. Oh. I can't read what it says. I need to get my Russian English dictionary, okay. Okay, wenigstens wieder hell. Das ist gut für uns. Wenigstens wieder hell. Ich verstehe übrigens nicht, warum der Chat nicht völlig am Ausrasten ist und Vogel mit 28 O's schreibt, sobald irgendwo in einem Spiel ein Vogel vorkommt. Das ist einer der ältesten Insider in diesem Stream. Falls irgendjemand neu ist, übrigens, für diese beschissene Höllenqual, wer da nicht auf Like drückt, ich scheiße da in dei eigene Unterhosen. Ich sag das, wie's ist. Mit Anlauf! Das war übrigens die 0815 Like-Bettelei, bloß weiterentwickelt. Also, okay. Ja, freilich, da liegt irgendein zerstückelter Hanswurst drin. Freilich, ja, freilich. Ja, der Gasmari-Teufel, der ist auch da. Grüß Gott beinand. Ja, freilich. Da geh ich nicht rein. Ich geh nach Hause. Oh. My video camera. Okay, hat jemand einen Zettel liegen lassen dabei. Tibisco boy, blah. I can't read what it says. I need to get my rights. Hast du schon mal gesagt, du Trott. Mir schnauft schon wieder von rechts jemand ins Ohrwaschel. Hau ab! I don't understand what it says. Bla, ich hab nicht lesen können, kein. Ich mag's gar nicht wissen. Hau ab, geh weg. Du sollst, also, Entschuldigung, muss ich den 4 Tonnen Zettel erst entschlüsseln, dass ich ihn von meiner Kamera runter kann? Du Arschloch! Wo ist denn das Dictionary? Keine Ahnung, ist im Rucksack drin. I don't understand what it says. Ja. Octavian? Geh weg. Wasser? Auch nicht. Ja, aber wo? So, jetzt muss ich jetzt das Buch da drin suchen. Das liegt einfach daneben, lol. Herzlichen Glückwunsch, Spiel. Das ist absolutes Pro-Gaming. Das ist absolutes Pro-Gaming. Entschuldigung, Entschuldigung, ich meine, das ist eine Schachtel Kippen, Alter. Kein Wörterbuch. Kannst schon mal dein Maul halten jetzt. You're not welcome here. Ja, gut, dann tschüss, dann gehen wir halt endlich. Aber nein! Aber nein! Der gnädige Herr muss nämlich seine eigene Tür zunageln, du Volltrottel, du Fotzengraber! Oh, kann ich jetzt bitte meine Kamera wieder haben? Geb. Bzzzt, Motherfucker. The one who hit me on the head took the candles. I have to figure out what's going on here. Ja, irgendein Kasperl hat mir wieder auf den Schädel aufgedroschen und meine Kerzen geklaut. Babuschka. Babuschka, blät. Need to try. Ah, fuck, jetzt hab ich's nicht gelesen. Hat jemand gelesen, was da gestanden ist? Ich nicht. Ich hab der Babuschka zugeschaut, wie es aus der, weiß ich nicht, außerlurt. Ja, das ist immer eine ganz tolle Idee, den scheiß Zoom da drin zu lassen. Da. Wow! Du Arsch! Schön, aber da oben wieder Viere. Da war vorher ein anderes Bettel. Okay. Ziel. There are legends that there was an orphanage near this camp. Ich weiß nicht, was Orphanage genau heißt. Ist das ein Waisenhaus? Spricht man das so aus? Ich hab keine Ahnung. And there lived a strange girl who was afraid of water. She did not wash and did not go to the river. One day the oldest girls decided to laugh at her, tied her hands and poured water over her. Oh, russisches Waterboarding. She was very scared and ran away. They couldn't find her for many days, and they decided that she was dead. But one night she came back in her pajamas, all wet, and killed everyone who fucking bullied her! After that, her spirit appears in the bathroom on a full moon. Also, okay. Was heißt denn sonst Waisenhaus? White House, ja. Mei, wenn mir jetzt irgendjemand mit „Mei, meiner is nur den Geld from der Eck“ kommt, dann sag ich: „Motzfass!“ Okay, also irgendwo ein Vollmond in der Badwanne, keine Ahnung, was weiß ich, was für ein Scheiß das labert, nicht ganz sauber ist, so schaut's aus. Jetzt gehen wir mal zu dem anderen Ding zurück. Haben wir da sonst noch irgendwelche Zettel zum Entschlüsseln, Kinder? Ist das auch ein anderes Bettel? Ja, das hat man nicht aufheben können, gell? Wo sind Miezis? Du beschissenes Hurensohn-Holzhasel, Alter, ich zünd dich später an, ich schwör's dir. Ah, da haben wir hergekommen, das weiß ich noch. Da ist mein Schlafsackel um, da ist nicht mein Schlafsackel. Und also, hopp. Ja, jetzt mal da umeinander rennen. Ich werde komplett narrisch, ich hab so viel Gänsehaut, dass ich gleich herscheiß. Ich scheiß her. Achtung. Late at night when people fall asleep, no need for fun and no need for a fool, and the bells are empty and the eyes are full of bitterness. The courtiers, ich weiß nicht, was courtiers heißt, keine Ahnung, do not know what that means to the fool. The fool decides that enough is enough! And he, that night wearing a sad suit, poisons the court and the king. I'm sad at heart, but the plan is not a failure. The fool will no longer be fun for you. Also ich verstehe schon, was da steht, so, aber ich weiß nicht, was man sagen soll. Klingt ein bisschen nach einem Rätsel, wir werden sehen. So. Schaut jetzt die gar nicht aus, wo ist denn der Holzhas? Holzhasen-Sepp, wo bist denn? Da, ja, haben wir da noch was zum Lesen? Also gern was lesen. Courtier heißt Höflichkeit. Okay. Hab ich nicht gewusst. Sag ich dir, aber ich glaub, das Wort hab ich heute zum ersten Mal in meinem Leben grad gesagt. Da. Was haben wir da hinten? Nichts Gescheites. Die Musik fängt schon wieder an, lästig zu werden. Jetzt schauen wir mal, ob wir da die Holzbrettel runterdreschen können. Der scheiß Has muss auf den Jahresmerch werden, das wieder geschrieben. Der gut Dante, da hast du absolut fucking recht, Alter. Ich hab die Schnauze so voll. Schnutschi, merci für den Resub übrigens. Bussi aufs Nussi. Aber Hut ab, ist gut gemacht. Ist richtig gut gemacht. Warum schnauft er beim letzten Brett? Gut, ich darf beim ersten schon schnaufen. Ich halt mein Maul. Ich halt mein Maul, ich quamper da, was ist, was. Need to look this room. Wir müssen uns hier drin umsehen. Das gefällt mir jetzt schon wieder gar nicht. Russische Fingerfarben. Ja, noch mal ganz, auch noch die Russen da herin. Irgendwo tut's mir ja leid. Ja? Aber ihr seid ja net so Gaudi da. Brauchen wir auch net schmatzen. Aber was ist denn wieder für ein Letten? Es ist auf alle Fälle kein Mensch. Es schaut ein bisschen aus wie ein Facki-Heften. Sparfacki von der letzten Fahnenweih. Oh, ich hab vergessen, blöd. Vor lauter Wodka. Vor allem, warum haben da herin so viel Vögel? So, oh, be clean, neat, pioneer. Show an example in everything. Jetzt wollt ich grad unseren Russen des Vertrauens fragen, kannst du mir das bitte schnell, zuerst Russen beleidigen, dann nett fragen, ob sie das übersetzen können. Ja, so sind wir, so sind wir. Scheiß Deutschen, ist ein Wahnsinn. Respektlos. Hey, guck mal, da hinten. Oh, da haben wir was gefunden. Ja, wir Leute, du, die Schachtel ist. Achso, du musst es zu. I'll take the box with me. If something goes wrong at night, then I'll use the light bulbs for lightning. Du, ich hätt einen super guten Tipp, der ist so, du, wenn's noch hell ist, kann man die einschrauben. Das war eine tolle Idee. Nimm, nimm. Was tu ich da damit jetzt? Need to take the box to the sleeping bag. Okay. I see, I see. Ich hab nicht einmal damit gerechnet, dass man da überhaupt hintergehen kann. Ja, aber Hasi ja nun. Was heißt? Wow, du dummes! Von da in die Kloschüssel eingejietet. Yeet! Yeet the child! Okay. Ab zum Schlafsack. Super. Ja, drah die Birndl auf keinen Fall am Tag ein, das war totaler Schwachsinn. Klar. Und jetzt? Ist halt da eingereist, wieso soll ich jetzt da reingehen? Das versteh ich jetzt nicht ganz. Beutel ist noch das gleiche. Das ist halt schon wirklich anders mies gemacht, gell? Oh Gott, jetzt wird die Musik wieder asozial. Komm, hopp. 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 Irgendwas ist da schon. Ah, was auch nice to know ist, da ist der Sicherungskasten. Need to insert the fuse. Fuse, glaub ich, heißt Sicherung. Aber heißt Fuse nicht normal Zündschnur? Der Brand, das weiß ich nur, ja, weil ich viel LOL gespielt hab früher. Und auch heut noch einigermaßen. Aber ARAM only. Und der Brand, Englisch Brand, sagt: "I got a short fuse. This is a fuse. I gonna take it with me." Aber ich gehe davon aus, es heißt Sicherung, ja. Wieso muss ich denn die eigentlich so wie ein komplett geistig Gestörter vor mir hertragen? Kann man das aber sagen? Ah ja, da kann man Birndl rein, hab ich gesehen. Ja, ja. Maximale, maximale, Günni, Günni, maximale Sicherung rein hier. Ich weiß, was ich muss. Entschuldigung, bin kein Elektriker. Muss jetzt schauen, wo das Kabel hingeht, oder was? Piep, piep, Motherfucker. Auf alle Fälle sagt der Brand: "I got a short fuse." Und ich hab immer gemeint, das heißt, ich hab eine kurze Zündschnur. Bin mir nicht so hundertprozentig sicher, wo das Scheißding hingeht, Alter. Mal zurück, Gas geben. Wo ist eigentlich Hasi hin? Ja? Also, Alter, Oder, Herr Würmseer! Alter, Schluss jetzt mit dene fetten Überdonations. Seid ihr nicht ganz dicht, Mann? Andi, merci dir! Was zum Nervenberuhigen? Was haben Steffi Graf und Prinzessin Diana gemeinsam? Ein Aufschlag von 160. Schluss hier! Alter, merci dir, Alter, ich bin auf Anschlag, Alter, ich kann nicht aufpassen. Du, Herr, noch einen Jonas hab ich auch was, ein Bussi aufs Nussi, merci dir. Schau. Alter, jetzt hab ich gemeint, warte mal schnell. Ich muss Sicherheitsprüfung. Alter. Weiß nicht, wo der Luftzug jetzt da grad hergekommen ist, gell? So, so wieder aus einer Sicherung. Ein Ooze-Stab. Wer weiß, was Ooze ist? Ab in den Chat. Nur Pro-Gamer wissen, was ein Ooze ist. So, jetzt halten wir mal unser Maul. Oh. Ha! Wieder mal mehr Dusel als Verstand. Turn on the light. Nimm dir mal so ein Glühbirne. Ich hab gemeint, die Birgerin hat da was her. Ohne Scheiß jetzt. Kein verfickter Witz. Ich hab an meiner rechten Hand jetzt grad einen ganz klar deutlichen Luftzug gespürt. Und hab gemeint, irgendjemand wirft mir schon wieder was auf. Das haben wir schon mal gehabt. Vor 5 Jahren bei Visage. Deswegen hab ich jetzt nachgeschaut. Und das, ich weiß nicht, der scheiß Luftzug macht mir grad mehr Angst als das scheiß Spiel. Behindert, Alter. Okay, pst. Ja, na klar. Können wir jetzt bitte Glühbirndl eidrehen, die dann nachher sowieso wieder aus dubiosen Gründen nicht funktionieren? I need to go to bed. It will be dark soon. Ja, aber was stimmt denn mit dem Typen nicht? Sleep! Ah! Okay, ich muss raus, sonst stirb ich. Wenn du rauchst, stirbst. Wenn du nicht rauchst, stirbst du. The clock stopped. Um 7 Minuten nach 3. Spitze. Kann man die? Ja, das nehm ich mit. Das ist gut für mich. Achso, nein, ich nehm's natürlich nicht mit. Nein, das ist ein Schmarrn. Ja, super. Wo ist denn meine Kamera schon wieder? Kruzifix, ich flipp aus. Komm, hau ab. Nimm das. Ja. Ja, natürlich jetzt die Türen zu, das ist ja klar. Du, das ist ja klar. Ja. Was steht jetzt da? Was? Was steht da? Weiß ich nicht. Respect the work of cleaners. Da haben sie ausnahmsweise mal recht. So, die Vögel sind fort, runnergeschwappt oder auch. Haben wir mittlerweile ein anderes Bettel? Nein, haben wir nicht. Ja, das ist ganz toll. Super. Noch haben wir ja ein Licht. Ah, halt dein Maul! Ach komm, fuck you! Ich mag nicht da sein. Nicht. Ah, leck mich doch am Arsch! Ach komm, halt mein Gott, ohne Scheiß. Da, der lauft aber durch die Lüftungsschacht, da, das kleine Arschloch. Da, mach ihn einfach zu, die betonieren wir ein, da, weiß ich nicht, scheiß ihm rein. Vielleicht rutscht er aus. Oh, leck! Ach komm. Gott, ich hasse es! Geh zum Schlafsaal, schlaf einfach weiter, du Mongo! Komm, komm jetzt. Glühbirndl. Gib, gib. Gib halt das Glühbirndl jetzt her und schraub's ein, du. Ich schwöre euch bei Gott, wer grad daheim sitzt und das Licht anhat und keine Kopfhörer aufhat und darum keine Zeitung untergelegt hat, Meine Brennglasl laufen schon an, Mann. Ich weiß halt aber auch nicht, was ich da soll. Ich renn von einem Eck ins andere und werd nur trollt von einem kleinen Holzhasen. Ja, dann schauen wir doch mal in die andere Tür, das hilft nicht. Oh, leck mich, du Kim, fuck off, du dumme, beschissene Kacknudel. Ja, natürlich schlafst, sag ich doch! Ich schlaf das da hinten in die Lüftungsschacht ein, du Huren! This box wasn't there before. Du, das Holzschachterl, das ist da vorher noch nicht gestanden, gell? Ja, schauen wir mal ein, aber nichts passiert. Weiß ich nicht. Weiß ich nicht. Wo hat man bei den Russen Holzschachterl auf, indem man anklopft? Jetzt hab ich nicht gelesen, was da gestanden ist. Was? It's locked. Would be interesting to know what's inside. Oh, du, kombiniere, kombiniere, da muss ein Schlüssel rein, Alter. Among Us in Horror. Mister Very Dragon. Ich hab kurz gebraucht. Ich hab kurz gebraucht. Wenn wir den Schlüssel irgendwie irgendwo finden müssen, wo kann. Was da wo? Ah! Ah! Halt ab jetzt! There were spare light bulbs in the box. Ja, hättst du mir die vorher eindraht! Aber was weiß ich schon! Schau einfach im Boden, ich muss einfach die Birkentaktik, Alter. Schau einfach im Boden, passiert nichts. Nur einfach so. Ja, was? Was? Ach so. Hoppala. Ich schwitz so viel, dass du sagst, geh, gibt's das. Mei, drah halt dann bittschön irgendwo das Glühbirndl ein, sag. Oder muss ich da jetzt wieder viere gehen? Kruzifix nochmal. Ich mag halt einfach nicht! Oh, das war dumm. Das war dumm. Nein, nicht. Ja, was? Was? Also, es macht automatisch, okay. Warum rinnt jetzt da Wasser? Hm? Irgendwo e bissel. Irgendwo e bissel aufs Dach. Ich hör's. Nicht vorbeilaufen. Bissel einer. Weiß ich nicht, hat der Has ins Waschbecken eibisselt oder was is mit ihm? So, was is denn das jetzt? Geh, komm, hau doch ab, was is denn jetzt wieder? What is this? Warum stehen denn auf einmal überall kleine Schachterl umeinander? Ich hab unterm Tisch eibisselt, das war gar nicht im Spiel. Was ist das? Oh, toll. Oh mein Gott, was ist das? Psst, psst. Da tröpfelt was runner. Warum tröpfelt denn da was? Da gackelt jemand. Boah, komm, halt dein dummes Maul. Komm, halt dein dummes Maul. Natürlich hab ich damit gerechnet, dass irgendwas ist, aber dass der so ausrast! Und dass die Alte von The Ring jetzt nimmer aus dem Fernsehen kommt, sondern in der Eck oben hockt. Look at me, I'm Spider-Man. Ja, und jetzt? So hab ich Schachtel gekriegt, oder was? Wow, toll, ja, und der ist auch, ja, passt, hab ich die. Ach komm. Nicht wieder anspringen und laut nicht. Oh! Oh, wieder schlafen. Wow! Wow, Alter, komm, fuck off! Oh! Oh! Glühbirndl. Nochmal da rein, weiß ich auch nicht. Gott, jetzt muss ich mittlerweile überall hinschauen. An der Deck, da oben der Kasperl. Sepp, weiß ich nicht, wo ist denn das Holzhasel? Oh, komm jetzt raus, sei komplett aus! Ach komm, leck mich doch! Was? Der ist da in dem Eck. So. Ihr Fotzen. Jetzt bin ich in dem Eck. Ah, das lag die Puppe drin. Ja, schön. Nein. Oh Gott, wann ist das gekommen? Oh Gott! War die da vorher auch schon drin? Was ist denn jetzt wieder umgefallen? Alter, wie soll ich sich denn da konzentrieren, was da... Nein, der klopft halt nicht auf die Holzschachtel. Das da ist umgefallen, oder? Jetzt hab ich noch mal da hin. Ach komm, leck mich. Okay. Da drin ist Achterbahn. Schatz, ich hab nix gsehn, ich hab net, wo, wer? With this key I can open the box. Ja, super! Schick mich noch 28 Mal hin und her! Gott, ja, Gott! Spiel mir immer Musik vor! Kleiner Arschloch! Ja, is des eine miese Scheiße. Mach jetzt des Schachterl auf. Ja, liebes Tagebuch. Today is the annual opening day of my camp. I have been preparing this for 3 years, so that this summer will be special for me. During these days, I will bring up real people in them, but they will also help me. Das war's aber. After several thunderstorm, there is no light in the... Oh, come on. Alter, ich hab mich schon fast ein wenig gefreut, dass der Abspann war. Ja, Kruzifix, Alter. Ja, leck mich am Sack, das hab ich net kommen sehen. Ja, super. Das Einzige, was mir besser gefällt wie eine gstungene Kamera wie in Outlast, is die verfickte Taschenlampen. Ach komm. Oh, jetzt haben wir in dem Schulgebäude. Ja, okay. Wir haben in dem Schulgebäude, wo noch alles gut war. Bin ich aber gespannt, du. Oh, der greiht auch da über den Lüftungsschacht umeinander, der Hurensohn, der Kleine. Kann mich sauber eingstiefelt. Wirf da noch mal ein paar Granaten rein. Gleich Ruhe da drin. Oder? Ah, die ganzen Raben draußen. Ja, das mag ich aber ganz gern, ja. Weil bloß nicht die weiße Puppen mit die roten Kreisel drauf. Kruzifix, Alter. Wer jammert denn da umeinander? Pause, Pause! Euch soll's keine Sekunden nicht besser gehen wie mir. Wulfric, merci für den Zwickel. Herr Birger, irgendwas stimmt mit Hasi nicht, ja? Ach komm, Alter. Leck mich doch am... Bin ich da? Früher war sogar da noch ein Licht drin. Na, Kuballa Sepp, Schluss, Alter. Oh, also, seriously jetzt. Please. Bitte hört's auf mit diesen überdimensionalen Riesendonations. Es ist absolut utopisch. Okay? Katzenvideos bitte, Alter, stirb hier! Nix Katzenvideos! Alter, merci dir, natürlich, aber du, Sie, das ist ja nicht das erste Mal, gell? Wissen wir ja. Okay? Ich beobachte Sie. Schluss. Schluss! Ja, leck, children and caregivers are asleep. I won't bother them. Ja. Kinder und die Aufpasser sind. Der hat nicht. Was ist denn das heute schon wieder? Ein 50er nach dem anderen und jetzt kommt der wieder mit dem 100er her. Bitte, bitte reißt euch zusammen. Please. Ganz, ganz, ganz großes Danke natürlich, aber bitte chillt die Kniescheibe. Zitronenbaum, Bussi aufs Nussi, merci für den Euro. Sei doch froh, die Taschenlampen müssen nicht aufziehen, das stimmt. Children and caregivers are asleep, I won't bother them. Ja, okay. Okay, das war dumm. Die Frage ist, was. Na, geht's los. Was soll ich machen? Oh, da kann man sich mal wiegen. Ha! Plot Twist, ich bin der Geist. Die Frage ist, was wir jetzt tun müssen. Hat jetzt da das, was verlampert hat, jetzt zerrissen? Keine Ahnung. Ah. Da war vorher noch nicht offen. Kommt man da rein? Kommt man da überhaupt rein? Anna! We need to run. It's all because of the director. Oh, der böse, böse Waisenhausdirektor schon wieder Kinder misshandelt. I was spying on her. She was talking to someone about something bad. You have to believe me. Warn everyone. We don't have much time until I hid her key in the closet. We can make it. Help me. Okay, so ein Schlüssel, es ist der böse, böse Direktor. Was Böses wird passieren, bla bla bla. Sie hat einen Schlüssel im Klo versteckt. Würden da Angel? Na, jetzt fängt wieder der Scheiß an. Fuchsen. Gustl! Merci! Leute, Schluss jetzt mit Donaten! Hey, Kamala! Den Imperativ bildet man mit I, also es heißt, sterb i. Was hat der Kamala überhaupt? Katzenvideos bitte oder ich sterb hier. Stimmt, da hat er recht. Da hat der Gustl, da hast du en Schnauze jetzt mit der Donaterei, Alter. Ich bin komplett fertig. Wann ist denn endlich 10, Mann? Schlüssel. The key to the safe. Ja, der steht unterm Podest, den hab ich gesehen. Ich frag mich bloß, wann ich mich umdreh, wieder irgendeine Scheiße passiert. You filthy child! Und jetzt schnauft schon wieder jemand, Alter. Ja, aber wie, da ist safe. Und was hilft mir die Scheiße jetzt da? Da können wir nicht hindrehen. Ja, nein, na doch, doch. Freilich. Gasmari und die kleine Atombomben. Jakov Parasit sold the second gas cylinder. I need to spray sleeping gas so that all the children can be transferred to the hospital for surgery and then returned back. Ich muss das Schlafgas umeinander spritzen, damit die Kinder ins Krankenhaus zur Operation gebracht werden können und wieder zurückgebracht werden können. Kommanda Sepp! Ja, sorry, PS, nix, Schluss! Merci dir. Ernsthaft, bitte. Danke natürlich, aber please. Please. The filter is missing and the glass is broken. Okay, wir brauchen Filter und wir brauchen eine gute Gasmari. He ruined my gas mask. We worked together with Alexei Sergeyevich in an orphanage. Then I acted carelessly and received a complaint the director had to close the shelter. I was suspended from medical work. Now I will not make such a mistake, because only he know about our agreement. I must continue to find people for him to collect their kidneys. And Alexei Sergeyevich will help to perform a heart transplant operation for Ivan. According to all indicators from the medical record, Yakov is an ideal donor. I'll set up an accident and no one will look for him. Also Folgendes, die sammeln da ganz klassisch Organe. Supi. Unter anderem Nieren, Herz, et cetera. Ach komm, leck mich. Ach komm, leck mich doch, du dämliches Arschloch. Komm mit mir. Oh, leck, ist das mies. Okay, komm, hau ab. Need to put the gas cylinder under the door and go back to the classroom. Komm, hau ab jetzt! Claudia! Claudia, du bist die Einzige, die mich lieben tut. Und Jacqueline auch. Kennt das noch jemand? Morgen! Danke für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Schluss jetzt, Dani. Schluss jetzt! Schluss jetzt! Ganzen Stream kaputt macht's. Zipfen hier. Was muss ich gleich wieder tun? Irgendwas da unter das Dial einlegen. Ja. Jetzt geht da das Schlafgas rein. Das ist ein Atomtest, was auch sonst. Jetzt ist do aa schlafen. Oh, oh. Ach du Scheiße, was ist mit ihm? Was ist mit ihm? Nee, ich mag net schlafen, schlafi! Ah, was? Das muss ich nimmer schauen, Alter. Oh, oh. Steven! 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 Ah, maybe it was. Steve! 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 Welcome to the squad, Bussi aufs Nussi. Alter. Maybe it was. Alan! Alan! Steven, merci für die Mitgliedschaft. Danke, welcome to the squad. So. Jetzt sin mer wieder do. Wie lang is denn das Spiel? Weiß das jemand? Schaffen mir das heut noch? So. Russian English Dictionary. I won't take it, okay. Maria's Diary, okay. Meine Kamera nimmt die wenigstens, ja. Okay. Na, jetzt machen mer die Scheiße aus, wenn eh taghell is. Hau ab jetzt. Kannst mir am Arsch lecken. Irgendein kleiner scheiß russischer Waldzipfel rennt da drin umeinander und frisst Leit. You were told, crossed out, to get out of here! Leave this place alone. Das kleine, das ist. There are empty pages left in Maria's diary. You can use them to answer. I hear him standing outside the door. Ach, komm, Alter. Ah, was war denn das? Gustl, merci! Gerti! I know what. Let me help you. Tell me, who are you? I know what happened here. Let me help you. Tell me, who are you? Also wir wissen jetzt, was da passiert ist. Lass mich dir helfen. Sag mir, wer bist du? Stille Post auf Russisch, Alter. Ah! Das ist Ziel. I was scared and I didn't know it would end there. I trusted her, my friend Anna. I'm sorry for not being able to stop this. Ja, jemand hat dem anderen versucht, da rauszuhelfen, hat aber irgendwie nicht hingehört ganz. Telefon. Da steht das kleine Arschloch drin! Tschernobyl-Hos! Natürlich jetzt Telefon wieder auf, wenn ich hingeh! Geh, komm, hau jetzt ab! Ring, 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 ring. Banana phone. Mister Far, hast wieder einen Ohrwurm ins Gesicht einzaubert. Dankeschön. Ich bin mir jetzt nicht so ganz sicher, was wir da sollen. Nur Seiten ausreißen und mit ihm da schmatzen, oder was ist denn mit ihm? Was? Hey, Nova, Mister Russe, merci, Bussi aufs Nussi, Schluss. Oh, leck mich doch am Arsch! Ja. Es ist ungelogen, mir rinnt die Scheiße aus dem Hirn raus! Was ist denn jetzt mit... I read that people were killed here. Did you do that? Tell me, and then I can help you. Ich hab gelesen, dass da Leute gestorben sind. Warst du das? Sag mir es, dann kann ich dir helfen. Ich weiß nicht wie, aber ist ja gut. Das hört sich wie ein Gickerl da drin. Ist denn irgendwas passiert? Oh, er hat zurückgeschrieben, glaub ich. Er hat zurückgeschrieben. I was accused, but I didn't do it. Get out of here. Ich weiß leider nicht grad, was accused heißt. Gezwungen? Ja, komm, hau ab jetzt! Seiten ausgeschissen. Ach, accused heißt, ja, okay, beschuldigt. Ja, ja, ja. Er wurde beschuldigt, aber er hat's net da. Is your name Jakov? Have you been living here alone for many years? Ist dein Name Jakov und hast du da für viele, viele Jahre gelebt? Irgendwann geht die Tür auf, ich schwör's dir, hundertprozentig. Hundertprozentig, wenn ich hingeh, anstatt dass ich den Zettel da unten rein, geht die Tür auf. Prediction, Alter. Was? Das scheiß Rumgedüdel da, ich werde narrisch. Ich werd narrisch. Schreibt er jetzt zurück, oder was tut er denn? Hab ich zurückgeschrieben. Yes, here I can communicate with my friends. We guard this place because it is our home. A lot of people came here just to break our things, but my friends helped me to drive away strangers. I'm afraid that someone will see me and tell me that I live here and those people will come for me. Also er ist da schon lang und Leut kommen und machen da ihr Zeug kaputt und keine Ahnung und sie halten sie davor ab. Ja, und jetzt steht das scheiß kleine Hasal da draußen. Komm, Hasal, gib mir Ruhe! Steht das schon die ganze Zeit da dort? Ich weiß es nicht. Wer sind deine Freunde? Und warum sind sie auch hier? Ah, Diogo, merci für den Resub, Alter. Schlafen hat sich halt erledigt, ja. Jetzt kann ich ja nix mehr. Doch, kann ich schon. Hasal hat sich verpisst. Da hinten ist auch nix mehr, aber da grabt er wer rein und zieht. Wird zurückgeschrieben. The spirits of this place, those who were tortured here, they remained locked up here. That day, in the evening after lights out, someone came. Probably it was the person with whom the director spoke. He didn't find me. I think that because of this, he poisoned all the residents and the director. Das sind seine Freunde, han die Geister von diesem Platz, bla bla bla, die da auch eingesperrt worden sind, gestorben sind, bla bla bla, nach dem Abend dann, nachdem die Lichter ausgegangen sind und so. Der Raum ist ja bald nimmer umdrehen. Ja, das war so beschissen klar! Du Affenarsch da draußen! Kommt jetzt der Direktor von draußen und haut mir einen Knocker in den Arsch. Das werd ich dir dann schon verzeihen. All this was planned by the director of the camp. What are you talking about? What kind of person was she talking to? Also war das alles vom Direktor geplant? Von was redet er? What kind of person was she talking? Zu was für einer Person? Ja, du weißt genau, dass irgendeine Scheiße passiert und trotzdem funktioniert's. Ich hasse es! Kann das jetzt bitte aufhören? Also schön. Please. It's all her. I saw a director talking to someone in an old hospital near the camp. They agreed that they will do their work at night. Then I realized that it was connected with us, but I couldn't warn everyone. I didn't see who else was there because I was scared and hid. In the morning, I went into the building and found no one. Her safe was also not there. I thought that the man and his assistants had taken everyone away and hidden the bodies in the building. I had to stay here and live in the ventilation, only sometimes go to the rooms. Okay, also er is schon die ganze Zeit da. Er hat draußen an Direktor mit einer anderen Person schmatzen sehn vom Krankenhaus und haben dann in der Nacht offensichtlich alle weggebracht und dann nie wieder zurückgebracht und dann war's, wie's war. Seitdem wohnt er in den Lüftungsschächten. Also hammer's da, glaub ich, grad nicht mit so einem Geistertypen oder sonst irgendwas zu tun, sondern mit, weiß ich nicht, vielleicht eventuell. Und der lebt da in den Lüftungsschächten. Warum ich ja immer wieder da hinten schaue, ich weiß es nicht. Ich sag das, was ist. Das ist halt jetzt ein bisschen so Storytelling. Ich find's eigentlich ganz nett. Das ist richtig gut gemacht, da kannst du sagen, was du willst. Ne? That building abandoned, can I get there? Ist das ein verlassenes Gebäude? Kann ich da hin? Also könnte ich da hingehen, wenn ich wollen würde? Ah, leck mich am Arsch, Alter. Ich bin völlig am Ende. Ja, leck mich am Sack, ist das gut gemacht. Hat er nicht aufgezogen, sein Jojo? Nein, nicht. Nicht. Nicht jetzt irgendeine Scheiße mal, komm. Schreib zurück jetzt einfach, wir können abhauen jetzt da. Oh, fuck off. Yakov doesn't answer anymore. It's time to go to the abandoned hospital. Need to tear the boards off the front door. Ah, komm, Alter, ich mag nicht, ich muss jetzt in ein Krankenhaus. Geh, komm, leck mich bloß am Arsch. Ich renn doch jetzt halt nicht in das verlassene Krankenhaus. Komm, halt dein Maul. Halt dein dämliches Maul. Was passiert denn da? Is halt noch nicht gut. Ah, ich sag euch was, das spielen wir heute noch durch. Russian English dictionary. I take it with me. Und komm, Alter, halt doch dein Maul! Wo sind wir denn jetzt? Ach komm, jetzt sind wir im, ach komm, leck mich! Ach komm! Ach ja, Gott! Ich mag nimmer! Ja, natürlich ist, freilich ist da zu! Du, ist ja klar! Das ist ja klar! Da hinten rennt schon wieder mal. Ach, geh, leck mich am Arsch, Alter. Ja, da geht's wieder nicht weiter. Lass mich ran, ich muss wieder vier Mal hin und her latschen. Leck mich am Arsch. Mach jetzt die Bude auf! Weil ich heim möcht! Da haut schon wieder irgendwo jemand umeinander. Wahrscheinlich hockt's an der Decke um. Narrische Alte. I just came here, need to find proof. Nein, du musst überhaupt nix! Kann man das am Tag nicht machen! Ja, was soll jetzt sein, gell? Ach komm, leck mich am Arsch! Ach, Geh, kumm, hau halt ab. Ah, Gott! Ah, leck mich doch am, Alter, leck mich doch am Arsch dann. Ja, super! Spitze! Hallo! Les ma e wenig Zeitung! 1946, freilich, 4 Sekunden nachdem der Adi sich erschossen hat, hat ma sich denkt, mache ma mal. After the war, thousands of children end up in shelters after losing their parents. An orphanage. Ah, leck die Sounds, Alter. Leck mich doch am Arschloch. Na, leck mich. Ah, an orphanage for the maintenance of and upbringing of orphans worked under the leadership of the military. Jetzt is das Militär schuld, ja, was denn sonst? Ah. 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 Ja, freilich, hammer en Schrank, is ja klar. Ja, klar. Oh je, mach auf, kumm. Schieb ma auf die Seite, was weiß ich, was du tust. Ach komm. Puh. Alter, das Rumgestapfe macht mich völlig irre. Ah, ah, ah! Ah, leck mich doch am Sack, is das eine Hurensohn-Scheiße. Welche? Ihr, oh, Alter, ich schwör dir bei Gott, ich hab gemeint. Dei Maul! This door leads to another corridor. I have an angle grinder with me in my backpack. I can cut all the chains and I find where the evidence is hidden. Okay, wir haben irgendwo e Zang in unserm Rucksack. Wo is denn unser Scheiß? Ah! What the fuck, Alter, was? What? What? Hä? Oh Gott! Alter, es muss aufhören! Ich hab die Schnauze so randvoll! This place won't let me go. I have to finish what I started. Ja! Ich schwitz so viel! Oh, leck mich am Arsch, du Fotze, du Scheißbehinderte! Alter, ich rast aus! Ich rast aus! Ich rast aus! Zwick's an! Ja, freilich hammer e Flex dabei! Freilich! Hau durch! Gute alte Hosentaschel-Flex, is ja klar! Was sin denn des? Landminen? Ach komm, Alter, hau doch ab, Mann! Wie hab ich denn des net schon viel früher? Oh, leck mich doch! Ja, genau, jetzt laufen kleine Kinder umeinander, was du mich kannst, Alter. Du kannst mich so hart am Arsch lecken, ich hab die. Oh, na, der is. Na, du net. Oh. Tja, also, Der war voll getarnt, das kann ich sagen. Warum dären denn das Katzen eigentlich immer mit den Hinterpfoten? Also, das is Minx. Minx, wie fotzengrob das is. Aber geil, ich dät jetzt gern an seinem Bläschel so ziehen. Bora Bayern Ton kennen ma leider nimmer einschalten, weil das Video gern mal wieder aus dem Leben geklemmt. So! Schluss mit der Scheiße! Natürlich nicht, war bloß ein Gaudi. Was meinst denn du, Alter? Ja, da sitzen sie wieder daheim. Birger, du Schisser. Möchte dich sehen, Alter. Kannst du mal die Goschen halten jetzt. Diego, merci für den Resub. Simon, merci für den Zehner. Ja, Katzenvideo, das war jetzt notwendig, sonst hätte ich jetzt Nervenzusammenbruch erlitten, es tut mir leid. Ja. Hier schon wieder ein Gickerl. Also die haben da auf alle Fälle ein Abkommen mit dem Waisenhaus. Die feinen Herren da. Und es zwingt mich schon wieder, dass ich da so rundum gehe. Da klang ich eh schon wieder. Ziel. Ah! I didn't have time to save him. I don't believe it. This can't be happening. This is not my Vanessa. I'll save him. I need to find the donor urgently. Oh, komm, Alter, hau doch ab. Simon, merci dir. Simon, merci, merci, merci. Bruder, ich bin völlig am Ende. Ich hab die Schna... Oh, ich mein, da ist was. Oh, steigen wir auf die Landmine, dann ist er Ruhe. Komm. Ah, fuck, Mann. Ja, ja, ich hab das mit dem Treppchen hab ich schon registriert, ich hab schon nach oben geschaut, ich hab mir schon gedacht, dass da wieder irgendwas ist. Ah, leck mich doch. Schmarrn, ich mag jetzt nur noch heim. Ich mag einfach nur heim. Was haben wir da? I know what I'm doing is wrong, but I have no choice. I have to save my son Ivan. I was lucky that Alexei agreed to help. I mustn't let him down. No one should know about our affairs. Oh Gott, jetzt haben sie geschmust auch noch. Und ihren Buam muss wahrscheinlich saven. Ah, hör auf jetzt! Hör einmal auf jetzt! Ernsthaft! Ich möchte das nicht! Oh Gott, lass mich. Ich hab mir auch schon lange mehr Gott, lass mich. Lass mich. So, können wir noch aufs Flex. Flex! Flex 1, Vieh! Ah. Psst. Da haben wir noch was. Ah, die scheiß Sound-Scheiße. Ich wollt normalerweise da die Locher drüber, aber ich bin so am Ende, dass einfach. I don't know if I'll make it to the morning because today's shift is bothering me. I want to run away from here, but then I won't get paid. I hear voices as if I'm not alone. I thought I saw a woman, more like her silhouette of shadow. She went into the closet. I'm afraid to follow her and move the closet. I don't want to check if it's true. Or maybe it's just my imagination, which has sharpened after a glass of vodka. Natürlich muss da wieder Wodka im Spiel sein. On the cabinet wait some products made of feathers and cobwebs. Was sind denn Cobwebs? I have never seen them anywhere. They look terrible and it smells of dead things from there. Okay, I'll have another glass and go to bed until morning. Ehrlich gesagt nicht so hundertprozentig die Ahnung, was das jetzt zu bedeuten hat. Da ist auf alle Fälle alles voll brunzt und geschissen. Herzlichen Glückwunsch. Liegt an die Babypuppe im Waschbecken. Ebenfalls herzlichen Glückwunsch. Weiß nicht so recht, wohin. Cobwebs, ach, Cobwebs sind Spinnweben, echt? Hinten rennt doch schon wieder jemand umeinander, Mann. Gehen wir zurück, ganz gemütlich. Wir werden mit dem Schlafsack einrollen und mal die alte Ruhe lassen. Eventuell muss ich den Zettel nochmal lesen, da war ein Hinweis. Sie is ins Klo gange, also sie is ins Klo gange, also er hat auf alle Fälle einen Umriss von einer Frau gesehen, wer jetzt auf Englisch nicht mitgekommen is, um Gottes Willen. Ja, auch nicht ganz, weil ich wirklich, ich bin auf Anschlag gestresst, Mann. Und er hat einen Umriss und eine Silhouette einer Frau gesehen. Is sich aber nicht sicher. Traut sich nicht nachgehen. Ja, da is. Ah, komm, Alter, was is denn mit dem Soundscheiß? Fuck off, Mann. Ah, es Laptop, es wird jetzt wirklich. Was? Ach, da is was. Das hab ich nicht gesehen. Ich hab nicht gesehen, dass da was drin liegt. Ah, nee. Nee. Was? Closet heißt Schrank, nicht Klo, echt? Also is irgendwas im Schrank? Gefällt mir nicht. Dann schauen wir mal in den Schrank. Ja, aber im Schrank kann ich nicht interagieren, da is nix. Da hab ich zum Beispiel eigentlich was als Closet, ich hab eigentlich schon gemeint, dass Closet einfach Klo heißt. Hab mir dann aber auch. Ja, da hinten. Da müsste man irgendwie hinkommen, aber. But how? Ja. Eine. Oh, leck mich! Ah, geh, komm, fuck off! Komm, leck mich! Du Fotze! Ah! Jetzt, ich hab die Türe hier hab ich komplett vergessen. Ach komm, leck mich doch am Arsch. Ich nehme halt an, dass es beides heißen kann einfach. Ach komm, Alter. Ach komm, Alter. Was is denn jetzt da? Mann, jetzt mach, dass es aufhört! Ach, ja, leck mich doch! Jetzt wird einfach durchgezogen, ich hab die Schnauze so krass voll. Oh, ach komm. Alter, leck mich am Arsch! Ah, ah, ah. A year later, after the events in 1950, the building was reclassified as a hospital, but with budget cuts, it stopped working again. Ja, nach den Vorkommnissen 1950 wurde das Gebäude neu klassifiziert als, oh, leck, Alter. Als Krankenhaus, aber mit Abstrichen im Budget. Und es hat das Arbeiten aufgehört wieder. So, jetzt reicht's langsam, Kinder. Schnauze voll. Was is denn das da oben? Ich mag's gar nicht anschauen. Komm, leck mich. Scheiß lang gewinnst jetzt. Ja, natürlich geht's da jetzt weiter. Das war mir klar. Jetzt haben wir da. Oh ja, das war der Schrank. Lass mich raten. Wir haben schon einmal eine lustige Schrankerfahrung gemacht. Das war in Visage und ich mag eigentlich überhaupt nichts davon wissen. So. Komm jetzt da endlich abhauen aus der Irrenbude! Ach komm, fuck off. Toll, super. Boah, leck was. How had a body not decomposed after all these years? Wie hat, was? Ja, toll. Super. Wie hat ihr Körper noch nicht verfaulen können nach all diesen Jahren? Lesen wir mal nach. Ah, let the one who finds me feel the pain of a mother who has lost her child. I curse everyone who couldn't help me, and I'm not just going to leave. I'll be back. Derjenige, der mich findet, soll den ganzen Schmerz einer Mutter fühlen, die ihr Kind verloren hat. Ich verfluch jeden, der mir nicht helfen hat können, and I'm not just going to leave. Ich werde wiederkommen. Super. What she meant by that and how she would return, Mariah, I'm so sorry. Was hat's damit gemeint? Das ist das Todeszertifikat. Here are the documents of 1958. Alexei, about whom Mariah spoke, replied to her that he would no longer participate in this and refused to work with her. Then what was the case in question? And who was she talking to when Yakov saw her? There's something else. The death certificate document, this is her son Ivan. He died in the fall of 1950. Apparently, she couldn't stand it and went crazy. She wanted to save him so badly that she lost touch with reality. Poor woman. Also sie hat ihren Sohn verloren und ist dann total narrisch worden und dann sind die Dinge halt, wie sie sind, ne? So, kann ich jetzt heimgehen? Ja, natürlich hängt sie da jetzt nimmer, ist ja klar. Natürlich. Ach komm, Alter, hau jetzt ab mit deiner Scheiße, mit deiner Binnen. Mach zu jetzt die Bude. Komm, Schluss jetzt. Die hängt wieder an der Decke, oder irgend so ein Mist. Da noch was drin. Und dann hat's die ganzen Leute da drin umgebracht, oder was? Ich check's nicht ganz, ich kann's ja nicht mehr zusammenbauen. Was war das jetzt? Ist das jetzt das Ende, oder? Ah, da muss ich wieder immer asozial. Komm, hau ab. Da was drin? Da ist nix drin. Ah, da ist was. Okay. I'll be back soon. Oh, leck. Need to get out of here as soon as possible. Ja, was du nicht sagst, du superschlaues Arschloch! Was soll jetzt mit dem scheiß Messer? Boah, leck mich doch, komm, Alter, was ist denn mit dem Arschloch, das das Spiel gemacht hat? Und was ist mit dem Arschloch, das das Spiel vorgeschlagen hat? Sag! Sag mir was! Was soll die Kacke? Schluss jetzt! Wir haben was gefunden, es war toll, es war. Ach, Kacke. Ja, wir gehen jetzt heim. Kinder, Abflug. Abflug, Kinder. Ah. Ja, ja, Kind, mach auf, hau ab jetzt! Ich mag's überhaupt nicht mehr sehen, Alter. Ich hab die Schnauze so, ja, bitte. Was? 3 Wochen später? Können wir jetzt bitte einen Ab... Gib mir einen Abspann, bitte gib mir einen Abspann, weil ich nicht mehr kann. Bitte gib mir einen Abspann, weil ich nicht mehr kann, Alter. Was ist jetzt? Return to the camp? Was kann ich jetzt haben? Was ist jetzt? Muss ich jetzt mit dem Yukov da drin schmatzen? Da ist. Was muss ich machen? Bitte nicht, no, bitte nicht. Please don't. Just don't. Was tust du da? Geht jetzt die Scheiße wieder von vorn los, oder was? Jo, hau aus, ein Ziel, hau aus. Was ist, also. Aber bitte mach, dass es aufhört! Hello, Yakov. You no longer need to be afraid that you will be found and accused of something that you did not do. I've taken care of everything. I didn't tell anyone that you live here with your friends. Protect this place further. Now it is rightfully only your home. Your friend, Alex Morton. Hey Yakov, brauchst keine Angst mehr haben. Ich hab rausgefunden, was los war, und ich hab's erledigt. Oh, leck. I'm glad that this investigation turned out to be so interesting and unique. I managed to solve the mystery of 58 and help Yakov find peace and freedom. You can read about this in my blog, but we need to move on. I'm going to another place with a terrible history where witches used to live, and there I will have an unusual case. I will tell you about it later. Oh, fucking hell. Please let this be the end. I died it many, many times. Was, kann ich was klicken oder so? Oh, fucking hell, Alter. Oh mein Gott, Mann. Ist das Teil 2, was man da im Hintergrund sieht? Gibt's en Teil? Boah, leck, war das gut. Boah, leck, war das gut. Hey, Alter, wie gut sind denn teilweise Indie-Horrorspiele, Mann. Wow. Meine sehr verehrten Damen und Herren, bevor ihr euch ins Bett verpisst, Like nicht vergessen, schöne Grüße an den Nachschau-Squad, ab in den Chat. Wow. Dragon Cry, merci dir. Boah, leck, war das gut. Bin ich der Einzige, der das schlimmer fand als das vom Mittwoch? Das war schlimmer, das war schlimmer als From the Darkness. Aber da geb ich dir mal Brief und Siegel. Ja, leck, war das intens. Wow. Wow. Da gibt's von mir diesen hier. A few days later. Wir haben noch nicht fertig, Kinder. Da kommt noch was. Wow. Neues Achievement, From Day to Day. Was ist denn jetzt? Na, bitte, na. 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 Nein! Nein, Freunde der Sonne, na! Na! The battery's dead, ja, das möcht ich aber auch hoffen. Was ist da drin? I had to wait for the person who bought this house, but after his arrival a few days later, something went wrong. This place has ceased to be harmless. I'm trapped here. I don't think that a woman from a shelter in Russia could get attached and follow me. Does this house have a pendulum for people like her? What if other spirits followed me? Maybe that's why I didn't find anyone in those houses. I miraculously, kann ich nicht aussprechen, Entschuldigung, managed to escape from that abandoned orphanage, but I'm not sure that I will be released now. We need to try to get out and warn that guy that it's dangerous to stay here. Was soll denn jetzt die Scheiße eigentlich heißen da? Geht jetzt das nochmal weiter oder was? Ich raste aus. Geht das so? Na gut, das sind die ganzen Items. Na, wir haben ja schon noch in dem ersten Kapitel da irgendwo drin, aber da wird gelabert. Check's nicht. Nee, Mann, es ist vorbei! Ist das der zweite Teil oder was? Kann man da speichern? Okay, ich kann nichts mehr machen. Lass mich jetzt bitte in Ruhe endlich! Das war ein lustiger kleiner Teaser zu Teil 2 wahrscheinlich, wo es um dieses Hexenhaus geht. Ich schwöre dir, 10 von 10, Mann. Boah, leck. Aber geile Idee wieder mit dem Teaser. Da hat jemand Bock auf sein Spiel. Da hat jemand Bock auf kleine, einfache Horror-Games. Und das war richtig, ich kann's nicht oft genug sagen, das war richtig, richtig, richtig gut gemacht. Timmy Boy, ich les dei Scheiß-Donation schon! Ich weiß nicht mehr, wo dei Donation überhaupt ist. Timmy Boy, Birger, ich schau mit Kopfhörer und VR-Brille. Da ist nur Horror pur, da bekommst nix von der. Picture it didn't happen. Picture it didn't happen. Gustl, merci dir. Gustl, nochmal merci, Steven, der Russe, den Jonas, den Jirgo, den Simon, den Schwammerl, Schleiksein, Sloptog, am Hirschen, Drangram, Hanuta und am Florian Lang. Dankeschön. Das Spiel kriegt von mir, wer hat denn das vorgeschlagen? Irgendjemand hat's vorgeschlagen und ich hab die letzten Tage sehr viel recherchiert nach Indie-Horrorspielen und da ist das auch ein paar Mal gefallen, dass das eines der besten und eines der schlimmsten sein soll. Und dann hab ich's gelesen und gedacht, weißt du was, das muss jetzt schnell gehen, tu irgendein Spiel her, nehmen wir das. Ja, leck ist das, hab ich nicht kommen sehen jetzt. Wow! Ich bin sehr froh, Press F für Hell Seed. Das werd ich halt widder zurückgeben. Ich hab's noch keine 2 Stunden net gespielt. Dass das halt net gegangen is. Wow. Holy shit. Wow. Die Rakete schreibt, der inflationäre Einsatz von nichts anderem als Jumpscares ist jetzt nicht sonderlich beeindruckend. Ein Gutes. Find ich nicht. Am Schluss aus sind Jumpscares e bissel viel worden. Ja, aber der Rest, bis dahin, so die erste Stund, die erste Dreiviertelstund, die war schon hart. Das war e Zeichen, dass das net ging. Is richtig. Hammer's gut erwischt. Boah, leck. Ja, da werden wir uns, ist Teil 2 überhaupt da? Keine Ahnung, das muss ich mir erst mal anschauen. Von wem ist denn das überhaupt? Errungenschaften. Wir haben 12 von 24 Errungenschaften. Wow, ist das gut gemacht. Kruzifix. Ja, ich werd mir's anschauen. Ich sag das, wie's ist. Ich werd mir einfach anschauen. Hanuta! 10 von 10 Meisterwerk. Und wann gibt's Teil 2? Falls es schon heraus ist, bitte auch noch. Tja, wir wissen sowieso nicht, was wir nächste Woche tun sollen. Noch nicht. Ich kann nicht hundertprozentig versprechen, das mit Layers of Fear und mit Special Guest wird momentan ein bissel schwierig. Phase 1, Special Guest ist krank, Phase 2, zweiter Special Guest ist auch kaputt und jemand muss unbedingt drauf aufpassen. Ja, gut. Ich hab mein Headset verloren von de Kopf. Du, schau mir mich an, ich bin der Dr. Zausebart, ich kenn mich überhaupt nicht mehr aus. Wow. Es war am Anfang gruselig gemacht, ohne dass viel passiert ist. Das spricht eigentlich gut für ein Spiel. Du, ganz ehrlich, ich war jetzt 1,5 Stunden, fast 2 Stunden auf Anschlag. Das sagt mir alles. Ich gebe zu, die Jumpscare-Geschichte, irgendwann nimmt das ab. Ist absolut richtig. Ist absolut, darum bin ich großer Fan seit letzter Woche von Horror-Indie-Games, die e Stund oder zwei dauern und dann vorbei sind. Und dann vorbei sind. Da bin ich seit letzter Woche Fan davon. Geschissen auf diese Triple-A-Scheiße, es ist kein Triple-A, aber in dem Genre, es gibt ja keine Horror. Gibt's Horror-Giganten? Ja, Silent Hill, Resident Evil zähl ich nicht als Horror. Es gibt halt einfach keine großproduzierten Horrorspiele mehr, weil damit kein Geld verdient ist. Aber für so Indie-Entwickler, die allein sind oder zu zweit sind, da geht es schon. Ja, da schreibst du, für diese 1 bis 2 Stunden Experience sind 8 Euro völlig in Ordnung. Weil dieses Ding alleine gezockt daheim, ich tät einfach sterben. Ich würde einfach sterben. September 7th ist der zweite Teil. Schauen wir gleich mal, ob's den gibt. September the 7th. Was ist denn da? Zahlungsmethode? Was für Zahlungsmethode? Ich hab da schon gezahlt. September 7. Der kostet 5,69 Euro. Oh, 1200 Bewertungen, sehr positiv. Scheint einen sehr guten Eindruck zu machen. Tja, Freunde der Sonne, dann wissen wir ja, was wir nächsten Montag tun. Zur Primetime. September the 7th ist der Nachfolger von dem, was wir heute gespielt haben. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad im Übrigen. Es tut mir sehr leid, dass Hellseed hat nicht funktioniert. Ich hab das vorher nicht gewusst. Ich kann das immer nur testen, wenn der Stream auch wirklich nativ läuft. Es hat halt einfach nicht funktioniert. Hilft nicht. Ich hoffe, da seid's mir nicht bös dafür. Ich werd kein Büttel einbauen, dass ihr den Teil da am Anfang überspringen könnt. Das war halt einfach dumm. Ja, hilft nicht. Da gibt's noch mehrere Sachen von denen. Father's Day, You Must Find Yourself, Room Day to Day, Locked Up. Da gibt's noch ein paar Sachen. Ja, okay, wir wollen ja nicht das ganze Feier dieses Jahr verballern. Wir brauchen nächstes Jahr noch ein bisschen was. Na, so ist das nicht. Ja, oh mein Gott. Das eröffnet völlig neue Türen, Kinder. Das ist doch schon klar. Ist euch das überhaupt klar? Das eröffnet völlig neue Türen, wenn wir im Horror-Oktober so eine Indie-Games spielen. Und ich hab halt immer eigentlich gemeint, mach bitte das Labern aus im Hintergrund, tu gescheite Musik rein. Das ist okay, das lassen wir durchgehen. Was nehmen wir da? Was haben wir da? Nee, das geht immer. Wer kennt's? Das nehmen wir, das ist ein guter. Kurzes Themawechsel, ist eigentlich was geplant zwecks neue Caps? Noch nicht. Wenn Resident Evil Zeit haben, die Horrorgiganten Silent Hill, Resident Evil und Outlast. Ja, ich find aber, Resident Evil ist, damals war's Horror, es ist nicht mehr so Horror. Der siebte Teil ist schon ein bisschen Horror, im achten ist noch ein bisschen mehr drin. Aber das ist eine andere Art von Horrorspiel. So, Da, wo i wehrlos bin, da, wo i nit woaß, kann i sterben, kann i nit sterben. Diesem Paranormal-Zeig und so weiter. Father's Day oder Paranormal VHS? Was is dann Paranormal VHS? Das muss i mir mol schnell. I dät ja die ganze Zeit schon auf das Spiel Paranormal Tales warten. Das schaut aa ziemlich gut aus. Ist aber noch nicht raus. Das heißt aber to be announced noch dieses Jahr. Aber bis Oktober werren mer's wahrscheinlich nimmer zum Sehn kriegen. So, wie war das Paranormal VHS? Schauen wir uns das einmal an. Oh ja, das schaut auch gut aus. Weißt du was? Ab auf die Wunschliste. Meine Wunschliste ist mittlerweile so groß, so markiere ich mir halt die Spiele. Und jo, so schaut's aus. Timmy Boy! Bilder sind in Discord. Schau i mir nachher gleich an. Gichtfotzen! Ich hab's vorgeschlagen, glaub ich. Ich hab mit der übern Max Taylor Games geschwatzt. Der hat das auch gespielt, hab's daheim auch schon gespielt. Mir hat alles weh do, so verkrampft war ich. Weißt, wenigstens einer, der's zugibt. Wenigstens einer, der's zugibt. Das war halt wirklich brutal. Oh, leck. Und genau darum spielen mir das auch nicht die ganze Zeit. Warum? Ich glaub nämlich, dass wenn mir 5 Wochen lang, zweimal in der Woche, solche Spiele spielen, dass das irgendwann funktioniert's nimmer. Irgendwann funktionieren die Jumpscares nimmer. Irgendwann nach dem 10. Mal muss ich mich da hersitzen wahrscheinlich und dann so do, als dät ich der Schrecker, und das will ich nicht. Ja, das möcht's ihr nicht, das will ich nicht. Schnauze voll. Ich möcht die Spiele ja auch erleben, wie's erlebt werden sollen. Und ich schwör's, ich hab mein Pulli unter die Arm durchgeschwitzt. Und mein Bugel is batschnass, Alter. Ich bin fertig. Diese Spiele brauchen sie vor Visage. Ja, Visage ist noch mit, Visage und Madison waren einfach größere Produktionen in dem Genre, a Double-A-Produktion. Natürlich gelangen's da nicht hin. Aber für so a 2-Stunden-Experience han die Spiele, die wir jetzt da durch Zufall außergereiht haben, brutal. Ja, From the Darkness war brutal und das heutige war brutalst. Gichtfotzen, danke für den Vorschlag. Leck mich am Sack, Mann. Wow. Andal, merci für den Fünfer. Bussi aufs Nussi. Am Micker dun mer was ganz was Besonderes. Am Micker, jetzt die restliche Woche kommen wir jetzt erst einmal ein bissel runter, da bin ich ganz, ganz froh drum. Aber das heißt nicht, dass es am Mittwoch nicht auch, wie soll ich sagen, einigermaßen gruselig werden kann. Denn ich möcht mal was probieren. Kann sich noch jemand dran erinnern, wie mir Anfang des Jahres die ChatGPT, ich hab's im Discord, hab ich's ja schon angekündigt, die meisten werden's wahrscheinlich wissen, was am Mittwoch kommt oder was wir probieren. Kann sich noch jemand dran erinnern, wie wir die ChatGPT-Folge gemacht haben, wo ich euch zeigen wollt, was ChatGPT ist, was das so kann, was man damit so tun kann? Und da haben wir ein Text-RPG gespielt. Und ich lese jetzt einfach mal den Prompt vor. Also Text-RPG, das war das, das Ding gibt uns eine Geschichte vor mit diesem besoffenen Ork und mit dem Elfen auf LSD und lauter so ein Scheiß. Und ich hab mir gedacht, geht das eventuell mit einer Horrorgeschichte auch? Und hab ihm dann einmal so, ich lese jetzt einfach mal grob vor, was ich am ChatGPT so sag, was er mit uns tun soll, okay? Ich möchte ein Text-RPG spielen. Ich bin dabei, mit meiner YouTube-Community live darauf zu reagieren und abzustimmen, was wir als Nächstes tun. Finsteres, düsteres, gruseliges Horror-RPG. Blutig, brutal, absurd, ekelhaft. Wir verkörpern eine Person. Wir haben gegebenenfalls auch Begleiter dabei, die eine Rolle spielen in der Geschichte. Du schreibst uns Stück für Stück eine ausführliche Geschichte. Jetzt wiederholt sich alles ein bissel, weil ich ja manche Dinge mit Nachdruck sagen muss. Es dürfen Rätsel vorkommen, während wir die Umgebung erkunden. Wir suchen nach Gegenständen wie Schlüssel, Bilder, Hinweise und Weiteres, um weiterzukommen. Die Texte sollen so detailliert und ausschweifend wie möglich sein. Beschreibe alles so gut und detailliert wie möglich. Das wiederholt sich jetzt. Der schreibt immer so kurze Texte und ich hätt gern, dass uns der wie ein Buch, ja, am Mittwoch geht's um das hier, um die Vorstellungskraft in deinem Schädel drin. Und ich hätt gern, dass wir mir halt eine Art Spiel spielen, wo uns der textlich durchbegleitet. Ich hab ein paar Sachen vorbereitet. Musik, Atmosphäre, Bilder, Soundeffekte et cetera, et cetera. Und hab ihm dann nur ein paar Mal gesagt, schreib drei bis fünf Absätze, so lang wie es geht, bla bla bla. In jeder Situation gibst du uns eine kleine Auswahl an Möglichkeiten, was wir als Nächstes tun können. Dann in Klammern, stelle den Text Auswahl in fetter Schrift da. Unsere Handlungen sollen Auswirkungen auf die Handlung haben. Wenn wir zufällig auf andere Personen und Charaktere, NPCs treffen, sorge für ausführliche Dialoge und mögliche Interaktionen, die gegebenenfalls Auswirkungen auf die Handlung haben. Unser Charakter hat ein imaginäres Notizbuch, in dem Notizen und zusätzliche Hintergrundinformationen und Hinweise notiert werden. Es sollen zufällige Ereignisse und Begegnungen geben, die zum Setting und der Handlung passen, die die Handlung beeinflussen können, für Überraschungen und Abwechslung sorgen. Beginne noch nicht, hast du alles verstanden? ChatGPTs Antwort: Ja, ich habe verstanden, was du möchtest. Du möchtest textbasiertes Horror-RPG, da, da, da. Und da bin ich schon seit ein paar Tagen dabei, dass ich das, was ich jetzt vorgelesen hab, das Ding ist nur so gut, wie du es fütterst. Das heißt, ich weiß nicht, wie ich es sagen soll, je detaillierter ich ihm sag, was ich will, desto besser wird, hoffentlich. Ich hab's ja auch noch nicht gemacht. Ich versuche mich ja zurückzuhalten, um so das Spielen anzufangen, damit ich auch völlig blind hineingehe. Also es kann absoluter Scheiß sein. Ich sag's euch, wie es ist, es kann passieren. Es kann aber auch saulustig sein. Es ist einfach mal was anderes. Birger, hast du überhaupt GPT Plus? Sonst sind deine Nachrichten pro Stunde begrenzt. Das weiß ich, aber so unfassbar viele Nachrichten werden wir mir da nicht eingeben. Ich werd versuchen, das, wie soll ich das sagen? Sag mal, atmosphärisch vorzulesen und uns da rein zu dingsen. Ja, da müssen wir mir in der Stunde nicht 25 Antworten geben. Dann, Schmidi! Du bist aber wirklich gscheit spät dran. Heit hast ordentlich was versäumt, Alter. Wenn du dir das jetzt erst anschaust, ich wünsche dir viel Spaß. Und ich bin noch nicht fertig, also ich werd mir noch ein paar Sachen ausdenken und ich werd ihm vor allem die wichtigen Dinge mit Nachdruck, das muss ich ihm, glaub ich, 20 Mal sagen. Schreib die Texte ausführlich, weil sonst scheißt er uns drei Zeilen hin und ich hab nix zum Lesen. Ja, und dann einen Textblock vorlesen, vergängen 1, 2, 3 Minuten und unten listet er uns dann auf, zum Beispiel, ist jetzt nur ein Beispiel. Er sagt, du bist in einem alten Herrenhaus, du versuchst, keine Ahnung, irgendjemanden zu finden. Und dann umschreibt er das halt so richtig, ja, der Mond scheint durch die dicken Wolken und du hörst nichts und du hörst ein Geräusch da und du bist in einem Herrenhaus in einer Eingangshalle und du siehst da fette Treppen und im Schatten flackert's Kerzenlicht, lalilalilu. Links zu dir ist eine Tür, rechts zu dir ist eine Tür. Und dann listet er ein bis fünf Punkte auf, was wir jetzt tun können. Und dann, also deswegen hab ich euch heute, warte mal, probieren wir die Umfrage mal aus. 15 minutes of bullshit, das brauchen wir nicht. Jetzt pass mal schnell auf, da müssen wir jetzt da schnell hergehen. Nein, da müssen wir auch nicht hergehen. Deswegen hab ich die Umfrage heute da raufgebaut. Am Anfang vom Stream, wer dabei war, hat's vielleicht mitgekriegt. Und darum han leider Gottes auch das da, wo ich nicht da eigentlich im Chat haben. Aber ich kann beides nicht ausblenden. Das heißt, ich kann, wenn ich das da ausblend, blend ich auch die Umfrage da oben aus. Und das ist ein bisschen dumm. Aber gut, jetzt pass Obacht. Jetzt gehen wir da drauf, da drauf, da drauf. Und jetzt starten wir mal eine Umfrage. Das einfach nur mal zum Testen. Ich werde da nix eintippen und keine Optionen nicht zum Auswählen eintippen, damit das so schnell wie möglich geht. Aber das läuft dann folgendermaßen. Ich lies euch das vor. Die fünf Optionen, die stehen dann da auf dem Bildschirm bei mir. Also ihr könnt auch einen Text mitlesen, rechts daneben ist dann auch der Chat, wo ihr mitlesen könnt. Und dann geh ich einfach bloß her, tu in die Umfrage Option 1, 2, 3, 4. Umfrage starten. Dann druck ich das Knöpferl und in der Hoffnung, es erscheint da herum. Jawohl. Bitte mal abstimmen. Einfach mal schauen, was. Jawohl. Genau das. Und dann lass ich das eine Minuten laufen. Wir reden noch ein bisschen, et cetera, et cetera. Und nach, ich sag einmal, je nachdem, wie viele Stimmen dass wir zusammenkriegen, wie viele Leute das da, wir haben jetzt instant 134 Stimmen, 150 Stimmen. Und Option 1 hat die meisten Prozent. Das Einzige, was ich leider nicht hinkriege, ist, dass das aufgeklappt bleibt. Weil YouTube da, ja, das ist zu technisch, egal, eine JavaScript-Anfrage hinschickt, die das automatisch zuklappt und ich kann die Klassen nicht ändern und bla bla bla. Ist halt alles YouTube-Kacke. Aber man sieht's da drin und das ist mir wichtig. Und dann bla bla bla, gerade eben, sagen wir entweder nach einer Minute oder nach 200 Stimmen oder je nachdem, wie viele Leute das da sind, passt, Option 1. Ich sag dann ChatGPT, wir machen mal Schritt 1 und dann geht die Geschichte weiter. Dann fange ich wieder das Lesen an und so weiter. Und ich glaub, dass das, dann gehe ich auf Umfrage beenden, macht's einen Klick, Dann misset's da verschwinden, jawohl, und dann misset da herunden der Kasten einerfahn mit die Umfrageergebnisse, normalerweis. Nice. Dann seht's ihr aa nochmal die Endergebnisse drin. Nice. Ich glaub, das is e richtig lustige Idee. Dass das jetzt natürlich net e schiere Panik auslöst, wie wir heit erlebt haben, das ist mir auch klar, aber das ist einmal was anderes. Das ist e andere Art von Horror und Grusel und eventuell hat da jemand Bock drauf zum Einschlafen. Keine Ahnung. Gemütlich halt. Der Mach schreibt: Was brauchst denn für e Empfehlung? Was für e Empfehlung? Im Chat kann man's aufklappen. Ja, ja, das is ja so e bissel das Problem. Ich kann in der Box net rumklicken bei mir. Das is net abgefilmt, das is per CSS, wer sich e bissel auskennt, keine Ahnung, is das so angepasst, wie's ich haben will. Aber die meisten Elemente heißen gleich und so weiter, dann kann ich das eine net ausblenden, das andere schon und so weiter. Und was mich aa e bissel nervt, is, ihr habt jetzt zum Beispiel JG Performance. Bussi aufs Nussi, merci für den Resub. Entschuldigung, wenn ich die grad übersehen hab. Hast ja gesehen, fahrt das da so e bissel durch. Und ich kann das nur testen, wenn ich grad live bin. Das heißt, ich weiß grad net, wie dieser scheiß Container heißt, dass ich ihn ausblenden könnte. Und es geht mir ziemlich, warum machen wir das net eigentlich jetzt grad? Stell ich grad so fest. Kann man doch eigentlich jetzt grad einmal schnell nachschauen. Also pass mal Obacht. Heißt Header Card. Na, das hab ich mir schon gedacht, dass das Card heißt. So, jetzt brauchen wir mal nochmal, was machen wir jetzt einfach? Schöne Grüße an die Nachschau-Squad, ihr könnt jetzt übrigens ausschalten. Ich missbrauch jetzt die Community kurz noch als meine Testopfer. Test, eins, zwei, drei, vier, Umfrage starten. Also, so lang brauch ich ungefähr, bis die Umfrage startet und bis sie da erscheint. Übrigens, wer net weiß, wie die Umfrage funktioniert, ihr habt's bei euch am Handy oder am Fernsehen, weiß ich net, wie's funktioniert, aber selbst am Handy, glaub ich, funktioniert's irgendwie. Du kannst am Handy oder am PC hast du im Chat, net bei mir da, net da im Video natürlich, sondern neben dem Video irgendwo einen originalen YouTube-Chat. Und da erscheint für euch diese blaue Leiste. Und da könnt ihr dann auf Option 1, 2, 3, 4 klicken, was wir halt als nächstes tun sollen. Und ihr entscheidet dann, was wir als nächstes tun. Das ist so der Plan. So, Card. Hat das Ding auch ID Card? Schauen wir mal schnell. Na, hat's nicht. Schauen wir mal, probieren wir's. Da müsst ihr jetzt herhalten, das wird nicht helfen, Kinder. Pass auf. Das ist einfach bloß ID Card, Display None, fertig. Jetzt pass auf, das haben wir doch eigentlich. Wo ist denn Display None? Das können wir, Background None, das brauchen wir nicht. Padding, Padding, Display None. Machen wir so. Card. Raute. Okay. So, jetzt hat sich das Ding neu geladen. Jetzt brauchen wir halt irgendjemanden, der sein, hat irgendein YouTube-Mitglied seinen Resub ready? Das ist schlechter um Donations betteln hat noch niemand gemacht. Jetzt ist die Frage, ob er bei mir im Chat, wo ich ablese, angezeigt wird, aber bei euch nicht. Das war mir wichtig. Hat leider niemand ready. Ja gut, dann hilft's. Aber ich glaub, ich hab's. Also Card ist auf alle Fälle weg. Das müssten die Cards da herin. Aber jetzt geht Umfrage, Card geht auch weg, gell? Seh ich das richtig? So, Herr Mach! Bester Mann am Platz. Passt schon, passt schon, braucht's nicht. Dankeschön fürs Retriggern. Das war jetzt wirklich nicht Resub, bla. Es war halt, ist gut, ist gut, ist da, es ist da. Also, solang's da drin nicht auftaucht, ich seh's da, aber da drin taucht's nicht auf, dann muss er funktionieren, oder? Leider vorhin verschleudert, nein, aber ich kann donaten. Nein, nix donaten, Schluss mit donaten, brauchen wir keine Donations. Hat sich schon erledigt. Ist schon erledigt. Da. Keine Resubs drin, perfekt. Vielen Dank fürs Testen. Ja, das macht also ein bissel dann alles kaputt, so wenn da alles wieder grün-gelb ist und sonst irgendwas. So, jetzt passen wir Obacht. Jetzt ist die Frage, sollen wir mir das da oben, gut, stört das oben mit die 48 Monate, da oben 48 Monate? Eigentlich nicht. Das ist eigentlich, es schaut bloß scheiße aus. Schauen wir, ob wir's besser machen können. Es ist ID, Container, Dir, LTR, Scope, Live Ticker, Sponsor, Item Renderer. Da haben wir auch noch keine Klassen nicht angelegt, das kriegen wir eigentlich hin. Können wir dem Padding geben? Warte mal. Da machen wir mir, jetzt pass mir Obacht. Da machen wir mir, es ändert sich halt ständig, weil das Ding die ganze Zeit abläuft. Gut, müssen wir so probieren. Hilft nicht. Achtung. But, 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 but. Schauen wir mal, ob einfach das Padding funktioniert. Damit's ein bisschen mehr Luft hat. Jetzt haben wir's da oben, haben wir's jetzt komplett kaputt gemacht. Okay, das ist nicht gut. Naja, das ist nix. Naja, das ist nix. Kriegen wir das nicht schöner hin? Machen wir wieder alt. Wieder total kaputt. Nochmal aktualisieren. Was hab ich jetzt gemacht? Hab ich jetzt irgendwas kaputt gemacht? Wollt ich eigentlich net. Naja, gut. Hilft net. Das da oben klang mir nix so, das lassen wir, wie es ist. Das Einzige, was mich jetzt noch interessieren tät, ist, wenn ich die Umfrage beende. Umfrage beenden, ist dann die Card immer noch da herin von dem Umfrage beendet Ding? Wenn net, ist jetzt kein Weltuntergang. Hauptsach oben der Prozentbalken wird angezeigt und man kann verfolgen, wie weit die Dinge sind. Birger live programmieren, Beste. Es ist halt so dumm, es geht halt net anders. Es geht nur, wenn ich live bin, weil ich anders diesen Dings da nimmer anschauen kann. Ja, gut. Also ihr seht's im Chat, seht's ihr die Umfrageergebnisse, das passt. Leider Gottes sieht man's da herin nicht, weil halt entweder ich blend die eine Donation-Dinger da aus, die bunten, oder halt alles. Eins von beiden geht net, weil beide die gleichen IDs und die gleichen Namen und gleich alles haben. Das ist so dumm. Aber gut. Leute, ich bedanke mich ganz herzlich. Hat sich schon erledigt. Das wird am Mittwoch, kann richtig lustig werden. Ich hoffe, Sie haben Bock drauf. So, im YouTube-Chat war's grad. Ja, den kann ich nicht beeinflussen, natürlich. Das ist ja klar. Also der echte YouTube-Chat neben dem Video, den kann ich nicht beeinflussen. Mir geht's bloß um das, was ihr da seht's. Ja? Haben uns erst so gefreut, dass der Chat endlich wieder live ist. Und zwar sau live, live als meiner, den ich seh, wo ich außerlese und so weiter. Kannst der Umfrage nicht mehr Platz geben, dass die aufklappt bleibt? Eben leider nicht. Da hab ich mich heut schon die ganze Zeit gespielt. Morgen hab ich noch mehr Zeit damit, Nachmittag, dass ich mich da ein bissel spiel, dass ich's eventuell irgendwie über CSS hinkrieg, dass das Ding immer einblendet wird. Aber wenn net, dann ist's auch net schlimm. Dann ist's auch net schlimm. So, auf Twitch spinnt es so ein bisschen. Naja, auf Twitch geht gar nix mehr. Twitch ist raus. Twitch kann mich mal. Heut waren mir übrigens über 1700 Leute im Stream. Das ist für YouTube nicht normal, gell? Ich bedanke mich ganz herzlich fürs Zuschauen. Es war mir ein Fest, Sie belustigen zu dürfen. Falls es der Gustl war oder jemand anders, ist ja vollkommen wurscht. Vielen Dank für den schnellen Vorschlag von Summer of 58. Leck mich am Arsch. What a trip. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Press F für den Nachschau-Squad. Danke für die ganzen Donations heute. Das ist halt wieder leicht aus dem Ruder gelaufen. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich hoffe sehr, Sie hatten Spaß. Wenn ja, den Like-Button nicht vergessen. Vielen Dank. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad nochmal und an alle aus der Abo-Box natürlich auch. Jetzt muss ich erst einmal nach dem Stream schauen, wo ich da die Kapitel hinsetz, damit sich die Leute nicht erst eine halbe Stunde lang nur Scheiße anschauen müssen. Okay. Press Triple Mod. Press Triple Mod für die Fs. Machen wir's mal andersrum. Danke für die ganzen Donations, danke für die ganzen neuen Mitgliedschaften, danke für die ganzen alten Mitgliedschaften. Wir sehen uns am Mickert zum Text-RPG. Ich bin sehr gespannt. Und am nächsten Freitag, nicht vergessen, da machen wir ganz gemütlich. Da werden wir uns einfach da hersitzen, einfach nur labern und ein paar Stöpsel zusammenstöpseln. 2 Stunden, 3 Stunden, 4 Stunden, je nachdem, wie lange wir Bock haben. Wir werden sehen. Und jetzt halt verpisst euch. Mit der JP per morgen Performance, irgendwas Ding. Wieso wird denn das da oben zweimal angezeigt jetzt auch da drin? Da ist, ach, du hast da zweimal eingepfeffert. Was ist mit dir? JG Performance, danke dir zu solch später Stunde. Und jetzt schleicht euch! Ich wünsch euch was! Hoffentlich kann keiner von euch eine Sekunde schlafen, ihr Arschlöcher. Sehen wir uns am Micker um 20. Dankeschön, Leute. Habe! Heilige Scheiße, Mann. Und ich geh mich jetzt duschen, glaub ich, weil sonst, mein ich, haben wir mich nimmer lang.